Das? Sind wir live? Sind wir live? Hallo? Sind wir live? Sind Hallo? wir live? Doch, Hallo? doch. Hallo? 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 So, herzlich willkommen, meine lieben Subscriber. Und ja, erstmal danke vielmals euch für die 50, jetzt schon bald 70 Subs. Voll. Jetzt sind es, glaube ich, irgendwie 68. Und ja, mit dabei haben wir unseren Bulde Timmy Boy. Slendy Boy. Und ich bin, oh mein Gott, ich habe etwas vergessen. Oh mein Gott. Es tut mir leid und ich habe wieder Haare wieder vergessen. Ist immer das Gleiche mit dem. Immer vergisst er etwas. Ja, und immer Haare wieder vergessen. Du darfst dich schon zu uns gesellen. Meine Freundin Blue ist auch dabei. Seine Freundin Blue ist dabei. Ja, das ist tatsächlich eine existierende Person. Er hat sich die nicht eingebildet. Aber sie haben sie auch schon kennengelernt. Ja, aber das könnte ja gleich du mit verstellter Stimme sein. So, da, jetzt, ich bin nämlich der Cowboy Freddy Jason Rastaman. Follow the Jah, follow the Jah. Ja, Mann. Und was wir uns heute überlegt haben, Mann, ist nämlich, Mann, dass wir Ist Mann, ist nämlich Mann. Ist Ja, Mann. Nämlich, Mann. Voll Mann. Ja, Mann. Also, my brother, follow the Jah, find your journey to Jah. Und ja, wir haben uns, ich zieh mal den Hut ab, sonst sehen die mich ja fast nicht, Mann. So, ja. Wunderschöne Haare. Wunderschön, wunderschön. Ja, müssen wir da noch ein bisschen zurecht machen, so. So, tipptopp. Ja, Mann, das sind meine echten Haare, Leute, das sind meine echten Haare. Also, jetzt, wir haben uns überlegt, seine Freundin spielt für uns mal ein bisschen Barfrau. Und wir sind da in einer speziellen Bar, wo man nur Drinks bekommt, wo man muss erraten. Voll. Genau. Alter, die Haare die ganze Zeit, Mann, ich schwöre. Ja, das ist bei mir auch. Also, das heißt, sie bringt uns in Gläser, bringt sie uns irgendwelche Getränke. Und Alkoholische wir, Getränke. Ja, alkoholische Getränke. Natürlich. Wir müssen davon probieren, dann raten wir, was es ist. Und wenn es richtig ist, dann müssen wir nicht saufen. Wenn es jedoch falsch ist, dann müssen wir das Ganze einfach abexen. Und wir haben schon Zuschauer. Geile Siech, herzlich willkommen. Peace, Brother. Peace, my friend. Und ja, jetzt würde ich sagen, ihr habt die Regeln verstanden. Wer fehlt, muss exen. Wer nicht, muss nicht. Die Drinks, wo wir allerdings nicht trinken, einfach so, die oder nicht exen müssen, die geben wir wieder raus und die werden dann am Schluss alle zusammen gemixt. Das wird sowieso passieren von dem her. Ja, Auch wenn wir alles trinken müssen, das wird alles passieren. Ja, Mann. So, ich muss da meine Haare noch ein bisschen aus dem Weg nehmen. Und da wartet auch schon unsere Bardame mit den ersten Drinks. Ich ziehe da mein Handy aus. Grün. Grün für mich, Ja. blau für dich. Perfekt, danke dir. So, das sieht interessant aus. Das sieht sehr interessant aus. So. Ja, dann würde ich sagen, Bruder, Bröstli. Ist klar. Yves, nicht? Nein, das ist. Bam! Du hast gesagt nein. Ja, was? Aber du musst auch mit warten, bis beide gesagt haben. Aha. Kannst du den Zuschauern auch noch zeigen? Was? Ja, gut. Ja. Ja. Nö, Okay. Entschuldigung. Das heißt, er muss jetzt ein Glas davon trinken. Hä? Ein ganzes. Ja. Ja, mach einfach so viel rein, wie, also dass du nachher noch alles zusammenmischen kannst. Voll so. Das Also passt. ich hätte jetzt eben überlegt gehabt, dass es das Kalander Panache ist. Genau so hat es für mich geschmeckt. Okay. Deswegen habe ich Nein gesagt. Welches? Danke dir. Da, wo nicht gegessen worden ist, wird da zusammengemischt. Oder? Genau. Und jetzt mal gebe ich da rein etwas, weil ich weiß, dass du da. Und er hat mir gesagt, ich gesagt, dann gibt es nicht rein. Nicht richtig verstanden? Nein, der Rest davon, wo wir noch haben, weißt du, dass du da Aber ich einfach habe auch irgendwo große rein. Flaschen. Hä? Ich habe große Flaschen. Ja, die grossen, denke ich, nicht komplett alles rein, einfach ein bisschen. Gut. Voll easy, danke dir. Entschuldigung. Schon gut. So. Guter Start. Fuck my life. Ah ja, man, dann wir da Tag mal so dahinter. So. Tipptopp, Alter, tipptopp. What the fuck passiert da? Ah. Ja, wir sind da im Hintergrund, läuft noch so Fail Army Videos, dass wir halt auch etwas zum Lachen haben. So. Ja, und Nicht nur ihr. Damit ihr es dann schlussendlich auch lustiger habt, weil wenn wir dann anfangen, uns den Alkohol zu merken und alles, dann, und wir dort überall schauen und ihr euch denkt, warum lacht ihr Vollidioten, dann wissen wir, warum. Genau. So, das Nächste. Sieht aus wie Cola. Sweet, sweet sugar cola. Das schmeckt komisch. The fuck? Warum habe ich grün? Besser. Ich sag. Oh, Ficke. Ficke! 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 Das so per Zufall habe ich jetzt mit meinem Ficken genau herausgefunden, was es ist. Nämlich, es ist ein Likör Kannst du nachher hören. Und der heißt Ficke. Ficke. So, warte, ich gebe dir noch mein Handy über, dass dann da, wir könntest ein bisschen mit Licht drauf. So, machen wir das. Ja, wir haben noch Pommes, so als Ausgleich. Ja, das sieht man gleich schlecht. Ja. Egal, der Egal. heißt einfach wirklich Ficken. Ja. In der Tat. Hast du gut gemacht. Dankeschön. Blend, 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 blend. Ey, ich bin am Blenden. Blend, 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 blend. Blend! Hey, wir haben zwei Zuschauer! Woo! Herzlich willkommen! Wir haben einen Kommentar. Wey, Brudi, fett aber zu viel. Ja, danke Brudi, danke Brudi. Es wird noch viel schlimmer. Es ist erst der Anfang. Wir haben noch nichts irgendwie gehabt, wo wir. Wir haben noch bei weitem nicht genug gehabt, so. Das wollte ich sagen. Sie ist gewachsen. Ja, ziemlich. Ja, hör auf mit dem Hund rummachen vor der Kamera. Und das. Das sieht nach Sirup aus, Mann. Ja. Das schmeckt noch. Nichts. Also, da sehen wir sirupmässig, ja. Hä? What the fuck? Hast du das gemixt? Nein. Ist das echt irgendwie da der. Wie heisst das, Mann? Witterhubensaft, Alter. Ich würde jetzt einmal sagen, das ist der in dieser blauen Dose. Ich weiß nicht mehr, wie der heißt. Nein, Mann, ihr habt doch eben noch so Witterhubensaft, Mann. So. Das sagt mir jetzt gerade nicht. Ah. Fuck, wie heißt der, Mann? Suser. Suser heißt das. Ich tippe auf Suser. Ist das Suser? Was hast du gesagt? Das Teil aus der blauen Dose. Was? Hat gar nicht nach dem Smirnoff geschmeckt. Nein, Mann. Das ist Smirnoff Cranberry. Und das hat für mich geschmeckt wie irgendwie Traubensaft oder so. Scheiße. Ich Habe gemeint, wir tun das Du musst nicht. Bei ihm. Was, Ist ich habe ja auch auch falsch. Ah, du hast auch falsch. Ja. Ah, Ich ja, hab gesagt, voll, das Teil aus der stimmt, blauen stimmt, Dose. Ja, voll. Ich habe schon zusammengemischt. X. Prost. Next. Next. Oh, Kommentar, kommentiert ein Kommentar. Was wird das? Saufen? Ja! Ja. Saufen mit Quiz. So, also. Wir haben jetzt in diesen Becher eine komplett farblose Flüssigkeit. Von dem her, vom Aussehen würde ich jetzt erstmal auf Wodka tippen, aber ich weiß, dass wir das nicht gekauft haben. Oh. Oh, fuck. Oh. Scheiße, was ist das? Das geht nicht so einfach weg. So. Ja, gar nicht. Das ist den Weed Wodka. Vermute ich. Ich muss überlegen. Müsste es eigentlich. Ich weiß nicht, was wir so Farbloses haben. Ich tippe auf den. Ja, Mann. Yay! Ja, Mann! Das ist ein Gras-Wodka. Ein Wodka gemacht aus Hanf. Hässlich. Ja, ziemlich. So, Ist schwer schwer Pommes zu essen mit Barbecue-Soße drauf, wenn da alles bei dem Barbecue hängen bleibt. Ich weiß. Mir geht das normal so. Oh, was kommt jetzt? Danke dir übrigens fürs die ganze Zeit hier und her latschen und so. Das sieht nach Bier aus. Ja, definitiv. Das ist Bier. Okay, jetzt kommt darauf an, was für ein Bier. Oh, Holzschlössli? Haben wir nicht gekauft. Nicht. Aha. Ich tippe auf Quellfrisch. Du? Was haben wir sonst noch für Bier gekauft? Ich weiß schon gar nicht mehr. Oh, viel, viel. Was haben wir für Bier gekauft? Also ich glaube viel. Ich sag Quellfrisch. Dann sage ich halt auch Quellfrisch, weil mir fällt gerade kein anderes ein. Easy. Quellfrisch, beide. Fuck, verdammt. Ich hab nicht Oh, gewusst, dass fuck, Bier das ist das hure blaue. Das ist das Bier, das ich vorher gemeint habe. Ja, das ist, wie wir jetzt herausgefunden haben, Bier. Und da haben wir schön Scheiße gebaut. Schnuffi! Komm, komm, komm zu mir, komm zu mir. Ja, komm zu mir, Schnuffi. Komm, komm, komm zu mir, komm zu mir. Ja, feine Schnuffi. Ja. Ja, in dem Fall. Hm. Echse, Echse. So, da, du darfst einen Hut anziehen. Cool. Nicht? Willst du meine Perücke anziehen? Ah. Nö, nö, nö. Nö, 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 nicht verbeissen. An das habe ich jetzt nicht gedacht. Chill, chill. So schnell sind wir nicht immer. So. Ja, hallo. Ich warte nur, dass der nicht langweilig wird. Ja, ich mir. Da, schau, spiel mit dem Hütli. So. Ja. Okay, dann nicht. Überall die Haare. Jetzt komm mal weg! Sicher kein Zipfelbier. Nein. No Zipfelbier, no, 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 nein, nix gepisst, no, no. Nichts gepisst. Was soll Zipfelbier anders sein als Pist? Du hast einen Zipfel und dort kommt etwas raus, was aussieht wie Bier. Zipfelbier. Oder? Okay. Jetzt Kennst nicht. Kein Bier für dich. No kenne nicht. Was ist Zipfelbier? Erkläre uns. Wir nicht kennen diese Scheiße. Oh, Flugzeug, bam, in die Fresse. Ja, ihr könnt das leider nicht sehen, wegen Schmeckt Copyright so und falsch, so. Mann. Bier durch ein Röhrli trinken. Ja, ziemlich. Ihr könnt auch ohne Röhrli. Ist nur für da, dass ich weiß, wenn du nicht. Ach nee. Ein gutes. Ein gutes Bier. Na, glaube ich weniger. Ja, Zipfelgletscherbier, ne? Ja, also wenn irgendetwas Zipfelbier heißt, dann ist das sicher nicht gut. Nein. Dann ist das ein Frauenbier, weil die haben gern Zipfel. Ja, Mann. Was hast denn du jetzt verwünscht? Die hat Haar von mir in der Fresse. Mann. Schau dir das an. So, nächste, ja. Du Zipfelklatscher. Ah, das. Ja, schmeckt auch nach Bier, ja. Das ist Desperados. Ja, voll. Definitiv. Schnuffi, jetzt geh mal weg. Bist doch im Weg, bist ja schon süß. Hey, haben wir ein Like, danke! Oh, woo, one like. Es stimmt. Ja, Mann. Probier's. Probier's. Und ich will Pommes. Hundi, nicht kriegt Pommes. Hundi, geh weg. Der kann nicht dort fahren. Ja? Die kann nicht fahren. Das wird schief gehen. Das wird schief gehen. Das wird schief gehen. Aber hey, sie fährt auch mal langsam los. Ja, Sie fährt voll ins Trampolin. Nein? in den Zaun. Nein, sie macht eine Runde. In die Wand. Nein, sie fährt ins Trampolin. Definitiv. Ja, Trampolin. Nein, Nein? sie fährt weiter, okay. Doch, Trampolin. Nein, Wand. Zaun. Ja. Sie macht das sogar noch kaputt. Ready? Nein. Ja, ein bisschen so. Ich tue jetzt noch nicht viel her. Und ihr müsst ja auch nicht alles trinken. Das ist so. Eigentlich. Eigentlich nur Wir ein müssen ja nur einen Schluck. Schluck. So. Dann erraten. Übrigens haben wir uns Classic für die Outfits entschieden, weil, wegen so politische Gründe und so. Wir finden, dass Gras sollte legal sein. Bam. Darum ist der Stoner Head und der Copy Head da. Copy. I'm a copyright a cop. Ja, darum sind wir da zusammen und wir haben gefunden, so, wir nehmen noch ein Cowgirl da mit denen. Schmeckt nicht drauf. Du hast deine Brille nicht an. Es geht. Komm, du bist eine Viel Frau, du kannst Verderber. Härteres wegstecken. Ja. Wie zum Beispiel der hure Das war schmutzig. Reisweinblätter, gell? Ja, voll, Alter, voll. Fisch und Marshmallow. Gut, dann machen wir es anders. Dann bringst du mir deine Brille und ziehst dafür die an. Gern? Schmeckt mal drauf, Bro. Schmeckt mal drauf. Da. Schmeckt schon hure stark. Ja. Was er schreiben da? Likens Wax in Tirol, Unterland, Likens sowas von und was noch? Oh, fuck off. Sorry, Sandra, habe ich nicht gelesen. Nachher dann. Sitzen noch auf Hundis Gesicht. Ah, ich sehe jetzt irgendwie aus so wie so. Tell me what you want, what you really, really want. Let's tell me what you want, what you really, really want. So, jetzt, Now tell me what you want, what you really, really want. Brille auf, Brille auf. Tell me what you want, what you really, really want. Ich habe eine Brille. Ja. Was hast du gesagt? Ja? Ich sehe dich. Ich sehe dich. Was ist du auf? Now tell me what you want, what you Warum ist das Glas so nass? Chi. Now tell me what you want, what you really, really want. So tell me what you want, what you. Ist das schlimm? Ich habe keine Ahnung, was das ist. Wir haben nichts anderes gekauft in dieser Farbe. Was? Was ist der karibische Rum vielleicht? Wo wir so da haben? Ah ja, voll, stimmt, das schmeckt nach Rum, du bist gut. Ah, oh, du bist anders. Ah nein. Ah. Ah, stimmt. Der ist hammergeil, wenn man ihn mit Cola mixt, aber puh. Pur Ja, gar hätte nicht. wollen pur. Ja. Ja. Ah, fuck. Dann stellt euch vor, die grusigen Sachen, das wird alles miteinander gemixt. Das wird zum ultimativen grusigen Alkoholkonsum. Ah, Rum ist etwas, das trinkt man einfach nicht pur. Mhm. Uah, Deswegen habe ich für mich nur als Side Bacardi Cola. Smirnoff Eis. Apropos. Ja, könnte man noch aufmachen. Ja. Bratko. Bratkop. Ist das scheiße zum so trinken? Ja, weißt du, vor allem, wenn du das Maul öffnest, eigentlich bei dir geht der Bart auch nicht auf. Mehr bleibt. Ja, aber Es ist alles nass! Weißt du, es kommt halt bei mir voll über die Lippen. Ja, es ist trotzdem, es ist alles Fette nass. Titten. Uh. Oh, fette Titten und geile Pussy. Also es hat eine Katze dort gehabt, nicht falsch verstehen. Es war eine geile Katze gewesen. Aua! Oh, Ja, eben leider. Wir würden euch ja gerne zeigen, was wir schauen, aber das dürfen wir nicht, sonst wird das Video rausgeschnitten. Ja. Rausgelöscht. Rausgelöscht. Ich bin nicht Frau, ich bin Blue. Ja und? Was willst du damit sagen? Er hat geschrieben, Frau. Die Frau, Brille auf. Aha, ach so, ah. Ah, ja Mann, da hast du recht, Digga. Bro Fist! Ah, das geht ja gar nicht. Aber egal, ich heb das ja nicht, kannst gleich, hau in den Bildschirm! Hab ich gestohlen! Okay, ja, das wird dann wohl ein roter sein. Rote Wodka. Kannst du mir bitte gerade geben? Ja. Muss ich noch zeigen kommen? Nein. Uff, schon Was? gut. Roter Wodka. Mhm. Oh, wieder die Tittenfrau gsi. Mit der Pussy. Ah, grusig, ey. Ah, hure Wodka, Mann. Mhm. Gemixt, je nachdem noch recht gut, aber pur. Bäh. Ja, voll. An dem Bart hängt man schon Alkohol, Barbecue-Sauce, Aromat. Die feine Kombination. Ah, weh, Aromat, Alter. Der Siech tut einfach Aromat auf seine Pommes, Mann. Aromat. Ist geil. Auf Pommes. Weh! Für die deutschen oder österreichischen Zuschauer, Aromat bei uns ist ein Gewürz, das schmeckt scheiße. Das überdeckt komplett jeglichen anderen Geschmack. Und ist noch künstlich. Genau. Ah, sie bringt es mit zum Zeigen. Dankeschön. Das ist Aromat. Warum ist das Glas so nass? Weil ich sehe das mal abwaschen. Ach so. Aber wenn es abwäscht ist, dann tut man so abtrocknen. Tue ich eigentlich auch. Dam, dam, dam. Halt die Fresse, du Dreckskopf, Mann! Scheiß Bulle! Euch sollte man ausrotten. Meine Meinung! Darfst mich nicht verhaften für meine Meinung. Ich wollte bähnen. Ich bin der gleichen Meinung. Aha, cooler Kopf, Mann. Also dann, Bröstli, nicht schmecken. Okay. Dann ist das jetzt quellfrisch. Quellfrisch! Sandy? Bitte. Ja, auch quellfrisch. Es Ja, gibt egal. nichts anderes, was so schmeckt. Oh, quellfrisch! Schweizer Biermarke, Hammerbier. Doch, das ist Jetzt geil. nicht. Doch, Schweizer Bier. Was hat er geschrieben? Kokain? Das mal ohne Röhrli. Aha, nein, warte. Also wenn ihr Röhrli. da nicht ohne Rolle herausfindet. Nur vom Schmecken her sind ihr doof. Cola. Bacardi Cola. Nein, Cola. Cola Zero. Eine kleine Abwechslung. Du hast uns Cola gegeben. Willst du mich vergiften oder so? Verschwinde, weiche! Du willst Weiche, doch nur, dass Weib! wir fett werden. Weiche von mir, Weib! Also wir sind schon fett, aber Manpower! So klar gewesen, dass er mir widersteht. Immer dieser. Du hast mir kein Brofist auf Manpower wollen geben. Nein, verpiss dich, du kleine Fotze! Weiche Weib! Ich hab's schon mal gesagt! Weiche Weib! So. Wir sind so cool. Oh, danke schön. Hä? Irgendetwas mit Citro? Irgendetwas mit Citro gekauft? Das ist Smirnoff Eis. Was ist das denn? Hure Cheater. Oh, am Cheaten, das Zeug. Aber der ist gut gewesen. Hast mich fast dran gebracht, Mann. Ich hab zuerst so gedacht, nein, das ist zu wenig gewesen. Ich kann nicht sagen, was das ist. Nachher ist mir aufgefallen, Moment. mir noch? Ja, voll, er hat auch gesagt, Smirnoff. Ja, ich hab's ihm gezeigt. Aber Blöd zuerst von hat er mir. was anderes gesagt. Ja. Ja, für Ich mich bin ein. Zitro. Ja. Oh, Husky und besoffener Sicht, das werden wir nachher sein. Definitiv. Also bleibt dran. Ja, Mann. Oder schaltet etwa in einer Stunde wieder ein. Ja, in einer Stunde wird es sehr witzig Mal werden. schauen, wie viel Akku das ich habe. 85, ja. Ja, weißt du nie. Immer wieder mal checken, nicht, dass dann auf einmal das Stream abbricht. Oh, fuck. So. Kann ab und zu passieren, dass man vielleicht mal rausgeht, eins rauchen oder so. Aber Ja, dann das nicht auf jeden hässig Fall. werden. Aber dann werdet ihr dann anders unterhalten. Jetzt ist Dann so wird still. sie für euch strippen. Oh, der Sicher Blick! nicht. Gib ihm, ja, gib ihm. Hau ihm eine. Hau ihm eine. Hau ihm eine. No, come on, ich habe Do it for the Alkohol in views. der Do Hand. it for the views. No. Oh, come on. Au! Wenn das wehgetan hätte, bist du Du auch hast den einfach- Nerv getroffen, Mann. Do it for the views. Und aber voll auf den Nerv. Zum Glück hat sie nicht festgeschlagen. Die trifft besser als du, Bro. Lern mal von ihr. Ja, musst mich gar nicht so anschauen, ist ernst gemeint. Trinken. Ah ja, voll. Trinken. Trinken! Ich habe euch doppelt. Schmeckt auch wieder irgendwie nach Bier. Was haben wir sonst noch gekauft? Aui! Gut, ich habe schon mal falsch, verdammt. Sandy? Oh nein, ich weiß, was es ist. Es ist Dings. Kalanda, Kalanda. Nein, Summersby, oder? Aber was? Genau. Das ist doch das Kalanda. Was war das? Genau. Ah, das Panache. ist. Aha, Panache sorry, Colanda! Ja! Das hat für mich geschmeckt wie Somersby, Bro. Aber das haben Deswegen wir hast du ja eben gar nicht gesagt, gekauft. auch es nochmal ein Eis, weil es genau gleich für mich geschmeckt hat. Voll. Danke, dass du das gesagt hast. Gern doch. Immer, immer. Das gern. trinke ich sehr gern. Nur Calanda Bier ist ein rechtes Bier. Trinke ich jetzt halt auch nochmal. Heb's noch an? Habe ich auch schon. Aha. Bam, genau das da. Bam, Leute, Alter. Das ist fein. Sehr fein, oder? Bitte? Obwohl, wir können die Kamera ja mit rausnehmen, wenn wir draußen sind und wir lachen. Ja, siehst zwar nicht viel, aber Eben, ja. weil ich hätte jetzt langsam mal Bock auf eine Ziege. Sicher. Ja. Wäre doch etwas. Warum Ende? Was vor dem Ende? Sind wir nachher schon fertig? Wir haben nicht so viel gekauft. Du hast nicht eins nach dem anderen gebracht. Mann. Ja, und dann, was machen wir nachher? Ja, nachher fängt es an mixen. Wir haben noch Whisky und so. Ja. Das ist jetzt, ich würde sagen, von der Menge lange das. Hat alles drin. Ah, das ist dann das Finale, das ist alles. Ich kann immer noch mehr reinmischen. Wir haben noch mehr. Ist gut. Ja. Dass wir mit der nächsten Zeit leer trinken. Aber wir gehen zuerst mal eins rauchen, damit wir uns darauf vorbereiten können. Und dann sehen wir Oh uns nein, nachher grad wieder. ich muss das ja eh sehen, ich Idiot. Ja. Ich habe mein leer getrunken, obwohl ich nicht hätte müssen. Aber ich trinke sehr gerne. Danke dir. Also, wir sehen uns jetzt dann gerade wieder. Wir gehen schnell eins rauchen und dann geht's weiter. Ja. In dieser Zeit erzählt Blue euch irgendein cooles Geschichtchen aus ihrer Kindheit. Geht nicht Kann lang, ein ich paar nicht. Minuten. Sie erzählt euch kein Geschichtchen, sie hat keine Kindheit gehabt. Genau. Sie sitzt einfach her und redet ein starrt bisschen zu euch euch. an. Sie macht ein bisschen. Nicht. Okay. Sie macht das nicht. Schlohnen. Ey, meine Perücke! Bis gleich. One minute Zigarette. So, schön da noch am Rumschwabbeln, extra noch für euch. Das ist ein T-Shirt von mir. Angesagt. Ich habe immer noch Sachen, die ich kann mischen. Oh, fetti Bum Bum, ich bin so fett. Ja, ist gut. Sag einfach nicht. Ja, nimm einfach, nimm Einfach. einfach. Wir haben ja auch noch zum Beispiel Wein geholt, dann haben wir da Soll ich von der noch zweiten Runde auch einen Mix machen? Whisky. Ja. Ja, kannst du auch, ja, Ja, voll. jetzt ist quasi Runde 2, jetzt kannst du ein paar Mix. So, wir nehmen, ihr werdet jetzt nicht viel sehen von uns, aber ich nehme extra für euch da das Handy mit raus. Dann hören ihr, was für ein Scheiß wir da am Labern sind, während wir rauchen, falls wir überhaupt etwas labern. Ja. Sonst hören ihr uns tatsächlich mal ruhig, weiss ich nicht. Habe ich meine Ziege nicht, da hast du die nicht aus. Ach, du Hurenscheiß. Ja, dann schau kurz in die Jacke. So. Ja doch, man sieht sogar. Wow. Oh, Gangster. Denn wir sind die Coolsten, wenn wir cruisen, wenn wir durch die City düsen. You motherfucker! What? Danke, schön. So. Motherfucker. Jetzt mit 5, so. So. Denn ich bin so cool, ja Mann, so, bam. Wow. Magic for Susan. Magic for Susan. Ja. Ja, Mann. Acker. Ja, Mann. Voll kein Sound und so. Ja, Mann. Voll scheiße. Ja, Mann. Aber just follow the jam, brother. Freu mich nicht damit. Ja, Mann. Ja, das ist ja der Grund auch, warum wir jetzt gestern keinen Stream gemacht haben, damit wir das heute können machen können. Eigentlich haben wir es gestern wollen machen, aber sind zu müde gewesen dafür und Green Jay ist etwa um 7 Uhr ist er go pennen gegangen, weil er die ganze letzte Nacht durchgemacht hat. Ah, Mann. Oh Mann! Also ich habe über 24 Stunden nicht geschlafen gehabt gestern, darum habe ich müssen ein bisschen go pennen so. Ich bin recht am Arsch gsi, aber ja Mann, jetzt habe ich da geile Blümli, Brille, Mann, und alles ist okay, Mann. Ja Mann. Voll, Mann. Ja Mann. Seid der Bull? Aha. Ja, Mann. Ja Mann. It's the sound of the police. Wup, wup. Ja, ich leg das mal so da. Ja, dann hören wir uns einfach ein bisschen labern. Genau. Weil ich mag nicht die ganze Zeit mein Handy haben, aber ich kann ja da meinen Kopf drüber heben. Hallo! Hallo! Was dein Handy? Das ist mein Handy. Ja, Fresse. Oh, wir sind auf 3 Zuschauer. Geil! Wee! Woo! Und ja, Leute, ich weiß, wir sind schon auf über 60 Subscriber, bald 70, aber wir haben gesagt, wir machen das 50 Sub Special, also ja, da machen wir es jetzt. Bam! Nur für euch! Voll. Ja. Eine Zeit? Ja, Mann. Nachher könnten wir auch noch irgendwie eine Runde gamen oder so, Mann. Jawohl, Mann. Ist COD installiert? Das weiß ich nicht, aber ich glaube schon. Weil wenn schon, dann könnten wir ein Battle gegeneinander machen. Bei jedem Kill müssen wir einen Shot nehmen. Oh Gott. Oh ja. Also bei jedem Mal, wo wir sterben. Das wird eine trümmelige Nacht. Ja Mann, das wird lustig. Das sind wir da dabei. Wir spielen noch eine Runde COD. Ihr werdet das halt so nicht sehen, aber ihr werdet sehen, wie wir am Saufen sind, Mann. Ja, Mann! Woo! Ja, das Problem wird sein, ich werde dann die Person sein, die am meisten saufen muss, weil ich immer verliere. Darf ich mir mal gehen? Okay. Okay. Gut, wir übergeben das Handy an Blue. Wir haben keine Ahnung, was sie vorhat. Aber So. ja, mal schauen. Viel Spaß euch! So, meine Lieben. Der Zeit, wo sie am Rauchen sind, Fräulein, komm, weg. Ich nehme für dich. Rufi hat wollte gerade go Pommes nehmen. Sagt sie dort. Also, ich zeige einmal die zweite Runde. Das werdet, also nicht die Putzsachen da hinten, da schon nicht. Einfach da alles. Kommen jetzt nachher über. Also es wird eine lustige zweite Runde. Da haben sie komplett alles drin von der ersten Runde. Und das gibt's dann auch von der zweiten Runde. Viel Spaß euch nachher. Okay, was auch immer gerade abgegangen ist, ich habe die Brille gerade nicht an und so. Nicht verraten! Müssen die Kommis rein. Okay. Die zweite Runde habe ich Ihnen gezeigt. Okay, also, ihr dürft uns anscheinend nichts verraten. Ich hoffe, das ist etwas Cooles gewesen. So, gib mir meine Brille wieder. Was Cooles. So. Whatever sie euch gesagt hat, ist sicher voll Gangster gewesen und so, hä? So wie, fast so Gangster wie ich. Aber ehrlich, ich habe jetzt gerade gesagt gehabt zu meinem Bruder Tim, dass die Brille voll nicht wehtut, Mann. Wo ist das Problem? Ist doch easy. Haust sie halt, nicht- musst sie nicht ganz drauf drücken oder so. Lass sie einfach locker vorne drauf. Ja. Ja, das ist mir klar, die habe ich auch lieber. So. Oh, da haben wir noch das Geknutsche von diesen beiden. No. Los, kommt, öffentlich, Internet. Oh! Ja, jetzt habe ich auch noch, anstatt nur Barbecue-Sauce und Alkohol im Bad, ich habe auch noch Saliva von meiner Freundin drin. Ja, geil. Das ist immer gut. Ja. toll. So, und wir gehen wieder rein. Dam, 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 da, da, dam, da, da, dam. Dam, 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 da, da, dam, da, da, dam. Oh, der Dragus hat noch geschrieben: "Yo Bro, Calanda Radler habe ich auch fett gern", und der Swax schreibt: "Du! Ja, du! Lololol!" So, stellen wir das wieder da hin. So, Tipptopp. Gut. Sollte man mich auch ein bisschen. Dieser gut, dieser gut. So. Aha. Müssen wir das jetzt da trinken oder lassen wir das noch bis zum Schluss? Ja, ich würde sagen, bis zum Schluss, dann müssen wir die beiden saufen, die, wo am Schluss von dem noch kommen. Ihr müsst einfach bei der zweiten Runde geht's auch so Gläser. Ja, eben, dann müssen wir das zusammen saufen. Gut. So, würde ich sagen, täuscheln wir mal schnell. Oh fuck, man. Ja, meine Frisur sieht scheiße aus. Fickt euch mit euren Kommentaren. Meine auch, also von dem her. Egal. Wunderschön, Mann. Alter, du siehst aus irgendwie wie ein langhaariger Hulk Hogan, Mann. 80er Jahre Version von Hulk Hogan. Hallo, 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 hallo. Wer ist da? Wer ist da? Sherry. Oh, Sherry! Willkommen! Auf dich haben wir gewartet. Also glaub. Deine Idee gewesen, danke für die Idee. Das hat sie geschrieben. Wer ist der komische, verrückte Bulle? Er! Also eigentlich, das da ist mir, das da ist ihm. Voll. Slendy Boy! Wie immer, Slendy. Eure Slendy, ja. So ist es korrekt, Mann. So. Der, der alle Videos bearbeitet, wenn man mal etwas aufladet, vom Bearbeiten her. Da was blinkt. Jetzt ist er ein Hippie. Ich bin nicht ein Hippie. Ich bin Rasta Chiller Freddy Krueger Man. Warte, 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 warte. Ich zeige dir, ich zeige dir. Ich bin Rasta Killer Freddy Krueger. Bam! Follow the Jama, brother. Follow the Jah. Woo! Also Fail J. Ja, Fail J. Ah, come on. Spacco del Taco. Ich habe mir so viel dabei gedacht, weißt du, so ein politisches Statement mit meinem Brudi, der als Bull da ist und ich so voll der Hippie, Gangster, Mörder. Freddy aus. Irgendetwas. Ich hab extra kein Röhrli. Das ist wie. Nein. Das ist Rose. Das ist so scheiße zum Trinken, Mann. Das ist Rose, los aber damit. Nee. Siehst du? Rose, oder? Rose. I don't know genau jetzt. Was ist das? Oh verdammt, Oh nein! Scheiße. Das ist eine Art Birne, glaube ich, so viel ich weiß. Das habe ich mal geschenkt bekommen von einem asiatischen Restaurant. Ist sehr Ich fein. möchte einfach den gleichen Schluck wieder nehmen. Wie vorher. Ja, trinken wir das gerade wie ein Flachmann, oder? Ja, Mann. Das ist sehr fein. Das ist guter Schnaps. Ja, das ist Schnaps. Ja, Mann. Birnenschnaps. Mhm. Sehr, sehr süß. What the fuck? Oh, wir sind auf 2 Likes, schau dir das an. Bam, schon 2 Likes, 3 Zuschauer, Hammer, Mann. Ja, voll Nüsse gekriegt. Ah, so siehst du aus, wenn du von der Xeo in die Eier kriegst. What the fuck, man? Weißt du, wie hätte das können gut gehen? Ja. Willkommen in der echten Welt. Ja, so Möngi, Alter. Es ist immer schön zu sehen, wie Leute in gefrorenen Flüssen und Seen einbrechen. Das, Ja. Das ist Barbecue-Sauce. Das ist Alkohol. Ja, steckt alles ein bisschen fest. Oh, der hält sich sicher in die Fresse. Oh! Du hast es geholt, Mann! Du hast es geholt, Alter! Ja, leider sehen wir das nicht, das wäre geil. Aber eben Copyright und so. Ja, wie es Aber du hättest jetzt da schön können den I told you so bringen. Hä? So wenig, das ist ja so gut wie nichts. Das ist Feigling. Nein? Verdammt, ich has falsch. Rosé. Ja. Es ist sicher Feigling, weil es so klein ist. Flammenlikör. Oh, what the fuck? The fuck? Wann hast denn du das gekauft? Das habe ich nicht gekauft. Da habe ich von der Lea da als Weihnachten neu bekommen. Das ist ja voll unfair! Das ist richtig mies, Mann. Alkohol, wo wir nicht gewusst haben, dass der existiert. Er hat gesagt, alles zusammensammeln, was wir haben. Für das will ich meine Brille wieder. Das ist gemein gsi. Ah. Heiß mit der fetten Perücke, Mann. Was glotzt ich mich so an, Mann? Willst Freddy Krueger Bitch Slap, Alter? Bam! Die Brille ist teuer gewesen, ja. Ja, ich habe jetzt gedacht, kommst du mir so mit aha, Angriff auf einen Beamten. Ah. Ja, ist eine korrigierte Brille, 300 Franken und so, aber ja. Also ziehen wir das nochmal an. Was tut der? Alter, what the fuck? Sinken. Aber das hat er ja sicher nicht vorgehabt. Ah, ja, Leute, die Backflip probieren. Auf dem Trampolin, ja Mann. Aber nicht auf dem Trampolin, sondern an der Seite vom Trampolin. Idioten. Das hat gekitzelt. Ih, das sieht ja voll hässlich aus. Ach du Scheiße. Das ist sicher so ein Malibu. Hauen wir mal meine Brille wieder. Gracias. Ja, die Welt sieht wieder ganz anders aus, wenn es nicht mehr so orange ist. Ja. Ja, ich glaube, ich ziehe die jetzt oft zum Game an, Mann. Die entspannten Augen voll. Schmeckt irgendwie nach Kokosnussmilch oder so. Oh, Kokosnussmilch. You put the lime in the coconut, you put the lime in the coconut. Jetzt Das ist Ah. Malibu. haben wir nicht gekauft. Nö. Mhm. Was hast du noch sonst gekauft? Das ist Wodka Cream. Das Lenny hat sowieso verloren, weil er etwas Falsches gesagt hat. Ja. Ja, Mann. Das würde mich, das ist hässlich. Uäh. An alle Zuschauer, wenn ihr irgendwo Rum Chara findet in der Schweiz, sagen mir Bescheid. Ich brauche das. Okay. Karibischer Rum mit Raspberry Flavor. Irgend so etwas. Ich habe keinen Bock, das Sauf. Zeug zu tun. So kann ich nicht. Bre! Don't touch me! Ooh, you touch my tralala. My ding ding dong. Zwar keine Musik, aber sowas werden was würde Musik laufen. Ja, Wasser, Sauf, Echse, go, go. Echse, ah, das ist nicht Echse gsi, Digga. Buh, buh. Schluck. Hä? Dann nimm einen Schluck zuerst. Nein, was ist das? Wasser zum Abspülen. Nicht ganz. Das ist Energy. Nicht ganz. Hm. Ist alkoholfrei. Etwas nicht Schlimmes. Wenn du nochmal Ich habe mich lachen. verschluckt, Rimus. Nein, danke. Trink und spiel ab. Ah, Dankeschön. ich will kotzen oder dem Scheiß, Mann. Ja, Mann. Ugly Bitch dort, Mann. Ist sich am Haare verbrennen. Ja, sag ich doch. Schau, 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 jetzt brennen die ihre Haare. Dumme Fotze, Mann. Weißt du, vor allem, jetzt Oh, geil. der Wodka, Oh, shit. Wodka Cream, das habe ich nicht mal gewusst, dass er das gekauft hat. Für mich hat das ausgesehen wie Malibu. Weil ich bin, Malibu sieht nicht so aus. weil wir sind in den Laden gegangen, haben gekauft und ich bin schon rausgegangen, weil ich mein Zeug gezahlt hatte. Und dann hat er noch irgendetwas zusätzlich gekauft, also ich habe nichts davon gewusst. Danke! Hättest ja können zuschauen. Ah, you put the lime in the coconut, you put the lime in the coconut. Ich sehe, das ist mein Röhrli. Bro. Hat Haare dran. Mhm. Was ist das? Das. Ein Moment. Ich weiß es. Ich weiß es. Die anderen am Twerken. Dann What the fuck ist das? Ich weiß es. Ich bin mir zu 100% Das muss ich sicher. nicht einmal probieren. Das wissen wir. Also, Ah fuck, was ist das? Ich lasse ihn zuerst raten, weil ich weiß, ich habe es richtig. Es ist etwas, was man normalerweise einfach wirklich so trinkt. Das tut man nicht mixen oder so. Kann man sehr gut, kann man gut mixen, aber macht man Oh, wie eigentlich dumm! nicht. Ja, die ist behindert gewesen. Oh, geil! Das sagt mir Oh nicht, mein Gott, geile Frau. Oh, bist du eine blöde Frau, aber geil! Passoa. Ja, das war Passoa gewesen, Brudi! Habe ich noch nie gehabt. sicher! Aha, Ach so, ich hab nein, gemeint, nie ich hab getrunken. gemeint, du weißt es, ich hab nicht gesehen, dass sie die Flasche. Aha. Da haben wir auch schon zusammen getrunken, Schatz. Voll, Mit Remo, doch. voll, Passoa ist richtig, richtig geil. Obwohl, nein, ich bin mir gar nicht sicher, ob wir das mit Das haben wir noch nie zusammen getrunken haben. Aber wir zwei haben sicher mal. Ich bin zu 112% sicher. Ich habe Passoa noch nie gehabt, weil du hast zu mir immer gesagt, Passoa wird das schlecht oder so. Wenn es Nein, nichts ist, Malibu. weil es halt zu süß wird. Malibu habe ich immer gesagt. Ja, das passiert schnell, dass du von Ja, dem mal zu viel schlecht von dem wird. gehabt. Ja, Kann ich nicht mehr schmecken. hast du schon mal anderthalb Flaschen Tequila getrunken? Das da müssen wir nicht einmal probieren, das ist definitiv grüner Wodka. Absolut. Schmeckt auch noch. Ja. Nein. Nein. Das ist dein Pfefferminz. Pfefferminz. Ah, Pfeffer, ja voll, ich schmeck's. Pfefferminz. Entschuldigung, das kann ich nicht trinken, von dem muss ich kotzen. Ich wäre mir sicher gewesen, dass das grüne Wodka ist. Ich auch, aber Pfefferminz ist etwas anderes. Hippie Bull! Hippie Bull! Gangster Bull. Jetzt sehe ich aus wie ein Franzose, Mann. Ich schwöre. Oh, parlez-vous français? Oh, je t'aime, je t'aime. Gangster Bull. So, jetzt geht das Video nur mit mir weiter. Blue bringen wir nachher auch noch, machen wir auch Schlitz, Schlitz. Und gut, dann würde ich sagen, Gogo, da kommt sie. Jetzt wird ge. Da nicht blöd, wenn du da auf. Ich habe ihn umgebracht, es tut mir leid. Ja, hast du nicht. Habe ich doch. Hast du nicht. Habe ich doch. Weißt du, sie Ja. würde es mir nicht mal glauben wollen. Ohne Blut ist es klar. Ja, Dexter-Style, Mann. Ich nehme meinen Hut zurück. Okay. Aha. No. Cowboy Slendy is back on the road. Ah, es hat etwas gebracht. Gott. Cool. Jetzt hast du eine Polizeikappe an, jetzt darf ich ihnen aber nicht mehr sagen, dass du nicht strippst. Gogo. Also. Warum hast du Pause gedrückt? Anni! What the fuck? Ah, come on! Dankeschön. Wo ist der Controller? Ja, nicht drauf. Das ist eine grosse. Ja. Rosé, Rosé. Kannst du dann noch so zusammen essen? Ich. Wo ist Controller? Ich hat Controller. Ja, Was? der müsste bei dir irgendwo sein. Warum ist denn. Ah, vielleicht, weil ich so runtergefallen bin. Oh, das sieht nach einer fetten Rutsche. Doch nicht. Hast du Schmerzen? Hoffe die Frau. Hoffe die Frau. Nein. Oh nein, mach das nicht. Das ist nicht gut. Das ist nicht gut. Mach das Eigentlich heisst es, dass es gesund ist. nicht. Ja, ich weiß, darum machen es ja so viele Leute, aber Äpfelessig, grusige Sache. Auf Chips ist geil Essig. Ja, voll, voll. Oder auf Pommes. Englisch, Fish and Chips, beste. Es geht nicht. Aromat. Ja, ist noch ziemlich hässlich. Voll. Wein, Rotwein. Nein, das ist das da, der Rubending, wo ihr im Kühlschrank habt. Das ist Wein. Slendy, wie blöd bist du? Du liebst es. Oh. Genau, den habe ich Ist der gemeint. nicht abgelaufen? Nein, Aber der ist schon verdammt lang offen. ist nicht abgelaufen. Wir haben probiert. Ja, du, weißt, Fleisch hat auch ein Ablaufdatum, aber wenn du es auftust, dann ist es nach ein paar Tagen nicht mehr toll. Ich habe es probiert. Okay. Ich habe es probiert. Okay! Dinorex! Das ist Hunde gsi. Ja. Keine Dinorex. So. Soll ich noch so richtig, richtig fies werden? Ah, da grad Böff Ohr gefickt worden, Mann. Wissen wir nicht, wissen wir nicht. Mach einfach, was du willst. Wenn ihr würdet sehen, was für Scheiße da schon liegt, Mann. Gestapelt und gestapelt und gestapelt. Ah, fuck, Mann. Ja, langsam merke ich ja da. Ja, ich auch. Oh, weißt du, schön wäre jetzt schlafen. Ah. Was für Schlaf, Alter. Jetzt Party, Mann. Jetzt muss Sound sein und so. Ja, aber wegen Copyright Reason und so. Voll. Schön, schön, die Welt fängt an sich zu drehen. Okay. Ist schon etwas kaputt gegangen vielleicht? Nie kaputt, Blut, Blut. Wuffi? Wuffi? Hoi du, bist auch wieder wach? Hast du Hunger? Nein, Mit deinen Pommes wäre jetzt aus dort. Ja, ich weiß. Ups. Das ist mir aber auch schon passiert. Ja, für das macht man die auch an. Hanni. Trottel. Ist mir so ein Gewicht stemmen, gell? Wenn man aufhört, dann geht man ein bisschen auf die Seite, auf einmal das ganze Gewicht runter und dann da in die Seite runter und es klopft einfach nur noch hoch. Das ist Feigling. Was sagst du? Ich habe noch nicht getrunken, einen Moment. Aha. Ich habe zuerst müssen Chips abschlucken. Pommes abschlucken. Chips. Sieht er einfach aus wie so ein möchtegern Cowboy-Spast, Alter. Dafür kann ich nicht, eigentlich kann ich wollte Cop sein, aber sie hat es geändert. Hey, nimm mal meinen Hut. Mr. of Police Officer. Das hat ein Doll da keinen Schutz, gell? Das geht direkt zum Kopf. Tut mir leid. Sauf! Schlucke, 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 schlucke. Ja, du Sau. Nur, was du? Ja. Paar Feigling. Sehr. Ist schade mit der Feigling. Panda. Ach du Scheiße! Komm mal gerade wieder, ich muss etwas zu essen holen. Wir sehen gerade einen fetten Mann, der sich oben ohne in Jeans die ganze Zeit dreht. Ui. Jetzt ein kleines Kind, das ein Ei in der Hand hat. Es rührt es auf den Boden, jetzt ist das Ei kaputt. Und es passiert nichts. Sie schaut das Ei an. Toll. Man sieht zwei Hunde. Zwei Möps. Also die Hunderasse-Möps. Der eine ist ab dem Bänkchen runtergefallen. Blöder Hund. Ah! So interessant. Digga, hör mal auf mit dem Scheiß, Mann. Immer drückt er Pause, immer Pause. Das haben wir vorher geschaut gehabt. Ja. Ja, voll. Etwa da eine Stunde. Ja, eben, den haben wir vorher geschaut gehabt. Ah, voll. Ich bin in meinem Schnauz am Schwitzen. Allah Akbar. Mein Schnauz ist voll Flüssigkeit. Kenn ich. Hat geblitzt, gebritzt. Karamell Popcorn. Hat nicht geklappt. Du Mongo. Darfst du wieder haben? Ja. Will ich nicht. Sieht nach Bier aus. Genau. Sieht eher nach Baileys aus oder so, aber okay. Ah, weißt du, ich hab gedacht, das war schon. Das schmeckt hässlich. Ist noch gut. Ich weiß, was es ist. Ich weiß, ich muss nicht mal probieren, ich weiß, was es ist. Schatz, das grüne Ding kannst du auch wegnehmen. Ich weiß, was es ist. Das ist. Also man sieht es jetzt so nicht, da sieht es irgendwie voll geil aus, aber es bewegt sich so, wie es sich nicht sollte bewegen. Das ist Eggnog, oder? Der Eierlikör. I don't know. Ja, I don't know. Ich probiere das nicht, sorry, ich sag, das ist Eierlikör. Sandy, was hast du? Das Gleiche. Es ist so. Ja, Mann! Ich bin drum rumgekommen. Ist abgelaufen, Hässlich ein Eierlikör. Ah, Der, wie heißt der Creme? Wodka Cranberry. Creme? Er tut sich nicht mit dem anderen vermischen. Ja, es ist klar, dass sich so Cremezeug nicht vermischt mit anderem Alk. Das ist jetzt fast alles drin. Yeah. Warte, darf ich eins? Ja, sicher. Zeigst es. Alter, nein, das sieht gar nicht okay aus. Ja, man kann es sicher trinken, es ist ja nicht abgelaufen oder so, aber. Nichts ist Eierlikör abgelaufen. ist abgelaufen. Hast du Eierlikör in? Nein! Gut. Nein, der Eierlikör ist nicht abgelaufen. Konsistenz einfach für den Arsch, Mann. Nein. Sorry, das geht nicht, probier einen Schluck. Ich habe probiert. Entschuldigung, das geht nicht. Ich würde es auch nicht trinken. Die Konsistenz, das geht gar nicht, Mann. Was Obwohl, ist der denn das? Nachgeschmack ist geil. So, schmeckt voll nach Beere, Mann. Siehst du, das ist wieder Hey. Bierfotze. Ist nicht drinnen gelandet, keine Angst. Und jetzt müssen wir es fürs andere trinken. Meinst Ihr du, das hättet ist so wollen. Ihr hättet so wollen. Das ist Was scheiße. haben wir für einen Kommentar? Weh! Jay, eine Freundin von mir hat gefragt, ob du bla bla bla. Ja, Warte. mach's kurz. Kleines Bild. Ob du Jamaika singen magst. Lol. Jamaika singen. Ja, Jamaika, Jamaika. Ja, sicher, Jamaika singen. Immer, immer, immer. Warte. So. Warum mischst du das nochmal? Reggae Shark is real. He got them band with a seal. Oh, Oh. want to arm ya. He just want your ganja. He jumped on the boat and the sheriff fall down his throat. Ah! The town people cheer and say about your speech. She took a bite of corruption in the town police. Police. Yeah. He was cursed by an evil jelly witch. She ain't got no reason, she was just a bitch. Ja, dann heide Reggae Shark, Reggae Shark, Reggae Shark, Reggae Shark. Reggae Shark is real. He got the man with a seal. Oh! Oh, he don't want to harm ya. Just want ya ganja. Oh, fuck. Das ist mir fast aufgekommen, Mann. Ach du Scheiße, ja. Oh, fuck. Bei mir ist wirklich Oh, fuck. wortwörtlich gerade wie Spucki rausgespritzt. Voll, Alter. Ich weiß nicht, ob das nicht giftig ist. Ein Kommentar. Sauf! Sauf! Wo? Zunderst? Ah, ja, voll. Kommst vorbei, Sauf, auf selber. sauf, weh. Komm vorbei, auf selber. Ja, schon. Kommst du jetzt, saufst du nicht? Oh, ich sehe, wir sind auf 4 Zuschauer. Willkommen! Weh! Siehst du, das Video kennen wir. Ja. Ja, ficken. Hey, ich will auch ficken. Hey, geil, geh weg. Smack that all on the floor, smack that, give me some more, smack that. Findet ihr schlimm? Hä? Das ist mir Schlimm, kotzgrusig. Ah, das, ja. Oh, Trickshot! Oh. Machst mal Karaoke-Version von Country Roads, das bringen wir an, Mann. Das bringen wir an. Wir sehen zwar, also zumindest du siehst aus wie, du und sie, ihr zwei zusammen sehen aus wie die Village People, fehlt noch ein Indianer, aber und ein Bauarbeiter, Sollen aber wir die Federn aus der Küsse raus und die in den Rücken stecken? Hey ja, hey ja, hey ja, hey ja, hey ja, hey ja. Sieht man. Ja, aber das ist mit Ding, mit Du musst nur Karaoke. Weißt du, eins, wo nur mit Dings ist, aber ohne Bums. Verstehst Wo nur Text ist, ohne Melodie. du? Danke. Nein, umgekehrt. Wo nur Melodie ist, ohne Text. Ja, wenn du machst Karaoke, dann wird immer alles angezeigt. Ja, eben. Es soll ja alles angezeigt werden, aber Ah, ohne Das den ist- Sänger. Ohne den genau, ohne Sänger. den Sänger. Wenn das Video gelöscht wird, tut uns leid. West Was machst du? West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is Life is older, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, no copyright. All my memories gather round her. Miner's lady, stranger to blue water. Dark and dusty, painted on the sky. Misty taste of moonshine, teardrop in my eye. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home, country roads. I hear a voice in the morning hour, she calls me. The radio reminds me of my home far away. And driving down the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Yesterday, country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads, take me home to the place. Schneiden dich! West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country roads. Oh, country roads! Take me home. Country roads! Hey, Mitja, Brudi, Mitja, du geiler Siech, Mann! Weiter so mit deinen Maps, du Hammer-Bastard, du Psychopath! I love you, my brother! Woo! Missgeburt. You. Herz. Fuck you, lass de Mitja in Ruhe. Er ist ein geiler Siech. I love you too, Brother. I love you too. Du bist ein geiler Siech, Bro. Musst nur mal mit uns in die Party kommen, Alter. Ja, voll. Love you, Alter. Geil, dass du eingeschaltet hast, Mann. Oh. Und Alter, ich kann alles sagen in der Fresse, Mann. Fuck you. Ah. Und schwitzen tue ich auch wie Sau, Gottverdammt. Könnt ihr euch gar nicht vorstellen, wie heiß das unter Ihr seid geile Siechen da. Brudi, du bist ein geiler Siech, Mann. Dank dir haben wir so viel fucking Spaß auf diesen Kack-Maps, Alter. Es ist einfach geil, Alter. Ja. Danke dir, Mann. Ein bisschen geiler Siech, Alter. Oh. La da da da. La da da. La da da da. La da da da. La da da da. Roll on. Yeah. Oh, cool. Yeah. La da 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 da. La da da. La da da da. La da da da. Now listen to the song, man. Oh yeah. I was gonna clean my room Until I got high. I was gonna get up and find a broom, But then I got high. Wir sind von der My room is still messed up, and I know why. Oh yeah, because I got high, because I got high, because I got high. Da, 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 I da. was gonna go to class before I got high. Er singt auch mit. I could have eaten, but I got high. La da da. I Taking the next semester, and I know why. Yeah, because I got high, because I got high, because I got high. La da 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 I was da da. gonna go to work, But then I got high. Ooh, I just got new promotion, but then I got high. Never sung this song, now I'm sitting dope and I Know know why. why? Because I got high, because I got high, because I got high. Wir sind unter. Lies es auf, du Sau! I was gonna pay my child support, but then I got But then I got high. high. They took my whole paycheck and I know why. Yeah, because I got high, because I got high, because I got high. Ah! Oh, Scheiße. I was gonna pull right over and stop, but I was high. Now I'm a paraplegic, and I know why. Yeah, because I got high, because I got high, because I got high. Da, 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 I was da. gonna pay my car note until I got high. Ooh, I wasn't gonna gamble on the board, but then I got high. Ah, Now I know the truck's pulling away, and I know why. Because I Got got high. high, because I got high, because I got high. I was gonna make love to you, but then I got high. I was gonna eat you fucking soul, but then I got high. Woohoo, du sagst es, Mann. Aber Now mein I'm Gasmatte fucking draussen, ich muss and I know why. Because I got high. Because I got high, because I got high. Der singen, das check ich. I'm not so Aha, wir sollen das singen. Wo Gib ist? den Joint weiter singen. Ja. Ja, warte, ich schreibe kurz. Ich habe mein Handy verbunden. Okay. Gib den Joint. Ja, ich weiß, ich weiß. Gib den Joint weiter, gib den Joint weiter. Irgendwann wird immer weiter, gib den Joint weiter, gib den Verstehst du nicht, Joint was weiter. da haben? Es Gib ist voll den cool. Joint. Geil. Was auch immer. Kotzkruse. Ja. Ja. Popcorn best. Gib eine. Schon Schocke mir weggegessen. Und jetzt? Ja. Spaß, Was soll da hören? Ja, Mann! Woo! Beauty! Woo! Die nicht kennen diese Lied, aber ich probiere für euch. For the views. Da gibt den Joint weiter, gibt den Joint weiter. Es gehören ja Kein immer Karo. zwei dazu. Wenn er fällt, dann schreit er, gib den Joint weiter, gib den Joint weiter. Ich kenn's Einer nicht. werden auch die Leute um dich rum konstanter breiter, gib den Joint weiter, gib den Joint weiter. Hey, dann hucken Wir zusammen an der Obermutter heute, gib den Joint Ja, Beauty, geiles hier, Alter. Ich mal eine Schraube, man, du sagst es, Alter. Ich auch, Mann, ich auch. Ich bin dope. Ich bin dope! Das hat bei dir und auch bei mir nicht funktioniert. Und wenn du eine Tüte baust, Die hockt dann nicht. schau mich Am Anfang ist es da gewesen, wo du selber tust, keine Ahnung. Okay, ich hab draussen noch nicht gepunkt. Ich smoke meine Bombe draussen. Gib den Joint weiter, gib. Oh. The smile on your face, and gib den Shot, gib den Joint Was, du weiter, gib kennst den es Joint nicht? weiter. Ich kenn das Lied nicht. Was? Auch die Leute um dich rum konstanter breiter, gib den Joint weiter, gib den Joint weiter. Wenn wir kennt immer sogar zwei ich. dazu. Ich kenn's nicht. Noch nie Gib den gehört. Joint weiter, gib Er den kann's Joint nicht glauben. Alter. Tut mir leid, Ich kann's auch nicht glauben. Mit der Kirchen für dich schlagen. Ich hab das Lied noch nie Willst du gehört. das ja gern machen? Ha? Soll ich das für dich übernehmen? Mach ich gern, Bruder. Mach. Hau nicht ab! Hau nicht ab! Warte, seine Antwort. Bröselein auf und packe, packe dann noch von Tobacco oben drauf. Komm, vorne schieben, hinten drücken, zucken. Peace, not war. Okay, Bruder, für dich. Ich schlage ihn nicht, nur für dich. dich. Time, we light it up, light it up. Ah. Und weiter geht's, den und Scheiß weiter. Ja, jetzt kommst du mit dem Schwert, Alter. Fühlst du dich jetzt krass mit dem Schwert, Bruder? Dann werden auch die Leute um dich rum konstanter weiter. Wenn du willst kuscheln, komm her, komm her, komm her, kommst du her, kommst du, kommst du, kommst du. Ich habe Angst um mein Leben. Besser, besser, du. Tust du den Schwert weg! Regula holt Angst. So blöd. Ja, sehr. Remo! Na? Remo! Schon, Remo! ist eben schon ein guter Song. Bruder, es ist ein Hammer-Song, Mann. Remo! So kannst du verteidigen. Wir stehen auch auf Peace Not War, aber nur falls der sich da durchträgt. Das ist Sicherheit. So. Und seine Wein. Jetzt packt er's noch aus, weißt Voll nicht. du? Digga, tu's weg! Ja, ich tue schon weg. Was macht denn die Axt jetzt eigentlich da draußen? Tu sie weg. Ja, es schmeckt Alkohol und die Barbecue-Sauce und so. So. Peace Not War mit dem Hammer in der Hand. I understand. Geiles Sieg! Alter, Bruder, die Axt muss immer sein. Ja, Coco Jumbo, ja. Ja, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Woo! YouTube, wenn du das Video blockst, fick dich. Me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, feel my heart and make me happy. Ja, Coco Jumbo, ja. Ja, Coco Jumbo, ja. Ja, Coco Jumbo, ja. Ja, Coco Jumbo, ja. Down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, fill my heart and make me happy. Oh, meine Tüte. Coco Jumbo, ja. Ja, Coco Jumbo, ja. Ja, Coco Jumbo, ja. Ja, Coco Jumbo, ja. So, und was? Alle schön Gefällt mir drücken. Alle schön Like, please. Wann irgendwann, nur wann irgendwann, Leute, nur dann, Mann. So, und jetzt an der Unterhaltung von Blublu. Viel Spaß. No. Doch, No. da hast Freddy Klaue. Du musst mich nicht mit Freddy Klaue bewerfen. Unterhalt sie. Ich hab. Hüpf einfach ein bisschen auf und ab oder so. Ich bin Fresse da draussen. Alter, immer vergiss ich meine hure Ziggis. Also weißt du, wie sie soll schon unterhalten oder soll ich es mit rausnehmen? Was heißt das? Ich nehm euch mit raus. Ich stell's da. Jetzt hat sie eine Zigarette. Ei, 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 Coco Jumbo, ei, ei, ei. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Tut mir sehr leid, wenn das Video leider gelöscht wird, falls es so sein wird, wegen Copyright und so. Ja, Mann. Aber Dreckshure YouTube, Alter. Aber alle, die jetzt dabei sind, ihr sind geile sicher und wir werden wieder so ein Video für euch machen. Nur für euch, Mann. 100 Subs. Also, ladet Ja, eure bei 100 Subs werden wir auch hure Special raushauen. Dort lassen wir uns hart was einfallen, Mann. Ja, voll. Unsere Kollegen und so, ladet eure Kollegen und so, sagt allen, ja, geile Videos und so, you know. Voll, Mann. Desto, You know, desto motherfucker. schneller wir höher kommen, desto schneller kommt das hure Video, Mann. Alter, die grössten Vollidioten auf YouTube. Komm, das muss schon etwas wert sein, Mann. Whatever. Oh, meine Brille. Put me up, put me down, au! Put my feet back on the ground. Ey, hör auf mich weggrapschen! Da, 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 da. Oh ja, Mann, für 100 Subs bin ich auch Oh, bei der euch dabei. Smoker, Woo! der Smoker, natürlich. Ja, sicher, Digga. Ja, fix. Sicher, Mann. Aber du weißt, das 100 Sub Special, das wird schmerzhaft. Ja, definitiv. Und du hast den Titel viel verrückter Typ. Was? Voll verrückter Typ verdient. Danke. Also, Woo! I am crazy as fuck, motherfucker. Woo! Fix, dann holen wir uns nächstes Mal da nicht. Oder sollen wir nicht holen? Nein. Der Rest ist awesome, aber du bist Crazy J. Dankeschön, danke. Woo! Es ist voll nicht kalt. Der andere Mann ist Meeting. Voll, die Nachbar hat morgen ein Meeting. Stimmt. Ach, es ist toll, dich zu ärgern. Du ärgerst mich doch nicht. Woo! Er ärgert mich, nicht dich. Psycho J. Ich bin ein Gummi. Ich habe mein Gras gefunden. Ich bin ein Gummibär. Ich bin ein Gummibär. Ich bin ein Gummi, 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 Gummibär. Ich bin ein Gummibär. Was? Ja, habe ich nicht gesehen. Ja, kannst du da drauf drücken. Genau. Bang. Wart's ab. Ach so, okay. Ah, ich muss go pissen, bro. Wait, der Mitya hat mich doch wollen smoken gesehen. Das machen wir doch wieder, Mitya. Ich halte, ich halte. Du hältst das für mich? Das ist nicht von dir. Im Moment Das ist falsch. Alles so. So, gut. Jetzt seht ihr mich und Brudi Mitja, ich weiß, du bist nicht mehr am Zuschauen, aber nur für dich, Mann. Nur für dich. Woo! Ja, toll, Kamera noch verdecken da. Ja, Coco Jumbo, ja. Ich geh schnell pissen, bin grad wieder da. Ja, Standard. Mit dem Green Jay immer das Gleiche. Immer muss er pissen gehen. Ich bin verkehrt. Hallo? Ja. Bisschen zu viel Bart. Hängt ein bisschen blöd fest. Ja, nu. Kann passieren. Aber Bruder ist nicht gesperrt. Hallo. Jetzt muss er sich filmen, wenn er pissen geht. So. Ist das richtig um so? Ja, voll. Seht dich. So, seht ihr das? Hast du es denn vergessen, Bitch? Sind die gewesen? Oh, echte Nina, hi, hi Nina, hi, hi. Hallo Nina, hallo Nadia. Na, die ist back. Da unterhalte ich die Leute. So. Vorwärts, ich muss auch pissen. Ach Gott. Ja, auch nicht da. Also. So. Ist noch unscharf. Ach, scheißegal. Hallo. Also. Da wäre mir extra gesehen. Was? Der Rest steht extra. Ja, heute tust Also der Kübel. Kommen wir später. später wieder. du. Okay. Ah, der ist ja nicht Sonntag. Es ist noch nicht Sonntag. Fuck. Es ist erst 10. Du Double. Ja, der 11. 10. Ja, ich mag sagen 11. Kann passieren. Wachs nicht. Was haben wir gesehen? Hallo. Vergewaltigung. Hä? Was? Das hab Nein, ich so etwas gemacht. zeigen wir nicht auf dem Channel. Also, hallo. Ich Memo? kann noch pissen. Ja, ich. Soll ich extra? Der Rest. Nein, das würde ich nicht machen. Wieso nicht? Ist ja nicht schlimm. Ja, wenn es recht viel Alkohol drin hat. Es ist nicht. Okay. Ja, lutsch am Röhrli. Ja, ist ja gut, Alter. Du hast gesagt, also. Ja, wenn ich Wieso? sag, spring von der Brücke, springst du von der Brücke. Nein. Eben siehst. Aber das ist harmlos. Ai, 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 Coco Jumbo, ai, ai, was? Explodus Maxima. Alter, das heißt Bombarda Maxima, du Idiot, Alter. Woo! Bombarda Maxima, Der Brudi. Schluss wird schlimmer. Ja, das glaube ich. So, jetzt muss ich das aber mal abziehen, egal wie scheiße ich aussehe. So. Woo! Oh, wackel, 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 wackel. Weißt du, ich sehe es verspätet da drauf. Also. Oh Ah. ja, heiß. Put me up, take me down, put my feet back on the ground. Okay. Feedback, hoppla. I said feedback, okay? Okay, feedback is a new word. Okay? Oh, der andere Geschlagen von sein Bein an der Tür. Ja, Mann, scheiße. Schau, Weil er wie ich am unfähig Schwitzen bin, ist. Mann. Seht ihr das? Seht ihr meine Haare? Nur für euch habe ich die ganze Zeit die fucking Perücke an, die mich so schwitzen lässt, Mann. Das ist kein Gel oder so in der Haar. Es ist nur Schweiß, Mann. Fünf, also vier. Ohne mich. Wir sind auf 5 Zuschauer. Geile Sache, Mann. Woo! Dafür schwabbel ich nochmal für euch. Woo! Schwabbel, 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 schwabbel. Oh, du Schwabbel. Oh, ich schwabble. Schwabbelt nix. Kann nicht schwabbeln. Ich glaube im Fall, die Brille ist auch leicht korrigiert, Alter. Das ist Ein nicht gut. bisschen überschieben, so. So. Musst du nicht anlegen. Du kannst auch. Wo ist Loch? Habe gefunden. Don't touch me! Oh, you touch my tralala! Oh, my ding ding dong! Ah! Don't touch me! Da! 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 Don't touch me! Da wird aber gut schlafen. Ja, der da. Ja, und ich würde mal sagen, jetzt mit dem Alkohol sind wir ein bisschen vorbei und so. Das haben wir ein bisschen Intus und so. Voll nicht. Da muss noch mehr werden, Mann. Warte einen Intus, ist das dein Ernst? Das ist doch noch nicht. Voll, Alter. Ich würde auch meinen, das ist noch Es nicht, ist Alter. auch so weit, wenn du kommst. Gurke! Ich schwöre, Mann. Vorher Wenn du ist so noch nicht voll weit, bist. ey. Bis du Hunger hast und sagst, ich habe eine Gurke. Ich schwöre, Mann. Bis er Das kommt, Geilste mir eine gewesen. Gurke anhebt und fragt, willst du abbeissen? Und er dann abbeißt. Ich han abbissen. Ich han von seiner Gurke abbissen. Zum Glück sieht man deinen riesen Arsch nicht im Video, Mann. Alter, der hat voll den Entenarsch, Mann, der steht richtig weit raus. Etwa so weit, Mann. Bei ihm ist der Rücken so, so, und dann macht's. Seht ihr das? Schaut euch das an, Mann. Das ist sein Arsch. Was tust du? Ich habe das T-Shirt straffen, dass man es. Du hast ihm an den Schwanz gelangt, vor Nein. der Kamera auf YouTube. Wow. Ich hab gesagt, wir könnten nachher ein XNXX Video drehen. Ich darf nicht, sonst springt er mich um. Keiner um. Ich glaube, da bringt Wasser ein bisschen Sicherheit. Ich würde auch sagen. Ja, mach das out of cam. Einmal. Wie viel Prozent Alkohol habe ich eigentlich noch? Also und nur zu. What the fuck? 55. Und nur zum das einmal zu sagen, so. Ja, das ist bei uns ein normaler Abend. Ja, Oh fast ja. jedes Wochenende. Ja. Der einzige Jetzt Unterschied ist, dass ich jetzt eine Perücke anhabe. Und Kappe. Und ich ein Fake-Schnauze. Voll. Aber sonst sieht es immer so aus. Schnauze! Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Underground. Put me up, take my heart and make me happy. Bam, bam. Make me happy. Whatever. Make me happy. Hey, da der Platz ist voll leer, Mann. Komm, mach da mal voll. Mach da ausfüllen. Bam. Woo! Ah, Mann. Gar nicht Jetzt geil. sehe ich aus wie Kid Rock, Alter. Ah, Mann. Oh, summer long. Auf drei T-Shirts ausziehen. Was? Auf drei T-Shirts ausziehen. Kannst gerne noch mal zwei anlegen und alle ausziehen. Ist mir egal. Gar kein immer noch. Au. Das hat nicht mal getroffen. Au. Mau. Au. Mau. Oh, das Ding ist heiß. Was glaubst du das da? Leck sind meine Haare verschissen. Ja, das ist so. Ja, das ist so. Ein Wunder. So, werden wir wieder zum normalen Slendy. Ja, Jetzt da. Ai, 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 Du, Coco normal. Jumbo, Nein, das bist I nie. am Bull. Das ist schon so, nein, aber ich meine, vom letzten Video, wo sie mich gesehen haben, habe ich ein bisschen Haar gehabt. Jetzt habe ich wieder voll gebracht Haar. Übrigens, Scheiße. in der Schweiz kann man eine Lehre als Bull machen. Was haltet ihr davon? Soll ich das mal machen? Geh mal raus und schreiben mal. Was? Geh mal aus und schreiben mal. Wieso? Wieso ausgehen? Wieso schreiben? Wieso? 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 Popcorn. Schrei, was meinte ich? Aha. Schrei was! Es Es tut ist mir ja leid, dran. Sie sind verhaftet. Bitte kommen Sie mit. Also, jetzt bist du dran. Sie verhaften wir auch noch. Das können Sie mir abgeben. Das will ich haben! Popcorn. Kriecht er über den Boden, um sich Popcorn, die runtergefallen sind, in die Fresse stopfen, Mann. Mit einem sauberen Boden. Ich finde die hässlich. Ich kann es nur wegnehmen. Nein, da salzig. Ist schon gut. Mit Popcorn. Ich kann es halt. Ich finde meinen Hut, meine Haare sind scheiße. Ja, voll. Meine Herzen wieder das Ding noch. Ah, Viel besser. Nein! Meine Haare! Ich fühle mich so nackt. So nackt! So nackt! So! Wenn ihr Lust habt, könnt ihr gerne Fragen stellen zu uns. Wir versuchen sie so ehrlich wie möglich zu beantworten. Voll nicht. Wenn möglich. Das ist Lüge. Er meint, geh mal raus und schrei mal. Warum? Rausgehen und schreien. Warum? Ganz einfach. Warum? Weil du hässlich bist. Warum? Weil du ein Cringe. Like Vorschau. Und ja, Shoutouts zu Sherry, wo die geile Idee gebracht hat, nur mit Voll. dem Saufen. Wir haben es nur ein bisschen erweitert. Ja, Mann. Ist ziemlich leidlich. Ja. Bisschen. Ist ein bisschen langweilig, ha? Ja. Gibt's noch etwas, was ihr wollt? Ja, voll, jetzt. Es sind ja dran. Sagt, was man Q&A. machen. Q&A. Was? Was? Question and Answer. Sie fragen uns etwas, wir geben Antwort. Es sind 4 Zuschauer. 4, ja. Die werden schon ein paar Ideen haben. Und? Egal zu was. Oder Einfach sagt, was fragen. wir machen sollen. Wir haben keine Ahnung mehr. Wir sind jetzt schon aus Ideen. Habt ihr ja gesehen. Wir haben sogar müssen ein Giveaway machen, damit ihr uns Ideen gebt. So weit sind wir schon. Ja, also erstmal, wir haben da noch Alk. Ich würde sagen, das exen wir noch. Ausser der Likör. Der Eierlikör, der nicht. Der da. Und der Scheiß fasse ich auch nicht an. Ich tue da noch. Wir machen es so, wir trinken ihn zusammen. Ist das ein Deal? Wir sind nicht schwul. Aber es manchmal so überkommt. Also ich nicht. Wir sind seit 3 Jahren zusammen. Ich klar auch nicht. Also nicht ich und er, sondern ich und Aber der Remo Slendy. denkt sich immer, ein bisschen Bier schadet nie. Das stimmt nicht. Ich Nein, denke nur, gar nicht. ich denk nur Nein. besser widerlich als widerlich. Aber nicht bisschen ein Bi schadet nie. Du meinst eher bei den Frauen, dass man wieder einen Rührer kann schaffen. Ja. Ich mag Rühren, okay? Welcher Mann nicht? Wenn ich ja würde sagen, würde er auch gerne haben. Logisch, Mann. So weit sind wir schon. So weit sind wir schon. Nach 3 Nein, aber Jahren. In der Tat habe ich eine Kollegin, wo ihren Danke! Jetzt Ja, lass ich mal hör zu, dir Gott schon verdammt. Hey, schrei nicht, du hast nicht einmal Alkohol richtig Eben, gehabt. Scheiße, Mann. Also eben, ich habe eine Kollegin, sie hat ihrem Freund vorgeschlagen, dass sie könnte den Dreier machen und der Idiot will nicht. Sie hat sogar die Frau besorgt. Er hat nichts müssen machen, gar nichts. Und sie hat mir die Frau gezeigt, die sie hat wollen besorgen und wo voll einverstanden gewesen wäre. Und sie hat sie ihm auch gezeigt gehabt. Und er hat gesagt, nein. Und ich habe gesagt, Scheiße, ich habe mir in die Hose gespritzt. Ich bin schon gekommen, es geht nicht mehr. Ja, ich habe da mein Bacardi Cola noch. Ja, Mann. Kann probieren. Nein, danke. Ich schalte da wieder auf Fail-Videos um. Okay. Ja, Coco Jumbo, ja. Also wenn er das zusammen nicht schafft, Oder warte mal. Ist schade. Sagen wir so, ich blase drin und der Remo saugt. Okay, da haben wir anscheinend GEMA-freie Musik. Ich mache Du Arsch. Ja. Arsch. So. Hast du vorher gerade zugelassen, was ich gesagt habe? Ah. Nein. Ich habe gesagt, Regula hat gefragt, ob wir das schaffen. Und ich habe gesagt, ich blase drin und du schluckst. Ja, zu viel, Mann. Einfach zu viel. Das ist GEMA-freie Musik, also fuck you, GEMA. Ich bin unfähig. Ziemlich. Schau mal. Und weißt du, und das Lustige ist, sie hat nicht einmal so viel Alkohol gehabt wie wir. Ey, warte, stopp. Ich habe den brutalen Mix einmal schon getrunken. Und zweieinhalb. Das stimmt. Wir sind schon der Rest. Redetete. Wenn doch nicht, ich trinke schon. Ich hab's gern. Komm, Schatz. Wir sind nicht schwul. Wir sind nur die Brüder. Brother from another mother. Ich weiß nicht, Grusig. ich habe anderthalb von denen getrunken. Also, wo eigentlich für je einen denkt Wegen dem war. sind's dir trotzdem grusig. Ja, weißt du, wenn du die anderen Geschmäcker von jeglichem anderen Scheiß schon im Mund hast. Ich habe jedes einzige auch probiert. Nein, von der starken. Weißt du, was ich dort hinten gemacht habe? Nein, leider nicht. Eben. Ich habe jeder probiert. Sag das doch. Wenn nicht, ja. Ich kann schlafen. Goodbye. Soll ich das Bier über dich leeren? Also hock auf. Ich mein's ernst. Nein, nicht auf der schönen Parkettboden. So, tun wir das da rauf. Machen so. Macht mein Popcorn eigentlich dort? Hallo. Du blasest und er saugt. Darum ist er bei mir. Das ist die dritte Stufe in Wache. Es gibt drei verschiedene Stufen von Lachen. Normal, herzig, abgefuckt. Und das ist die abgefuckt gewesen. Ja, es ist ziemlich warm. Ja, eben, dritte Stufe, abgefuckt. Mit Alkohol stehen hier, will ich nicht, das fällt am Boden, weil sonst nachher muss er putzen. Schön du putzen. Ich bin mal an einem Geburtstag. Ja, morgen. Bist du Putze, Futze? Nein, musst du zuerst putzen, bevor du das Matratze herbist. Du, ich Ich kann auch dort drauf pennen, das ist kein Problem. Ich muss so lachen. Zumindest am Morgen früh hörst du nur BAM! Nichts Du passiert! weißt, auf was für eine schmale Matratze ich schlafe. Ja, verwundert mich, dass du noch nicht aufgehört hast. Wie das aussieht, Bro. Ich bin ein UFO. Es wärst schon morgen aufgestanden, hast frisch deine Haare gemacht, Geld zusammengebunden und dann merkst du, fuck, sie gehen nicht mehr weg. Oh no. Schreibt etwas! Ja, schreibt, was wir machen sollen. Soll jeder ein Bier bringen? Warum? Ich habe ja meine Bacardi Cola. Den Sauf! Halt die Wer Fresse und schneller Sauf! ein Bier gesoffen hat. Wir haben keine Schuhe nicht mehr. Muss ich nicht einmal sagen, er hat gewonnen. Ich hasse Bier, Alter. Ich bringe das fast nicht ab, darum Bier. Hätten wir mehr sollen holen, hm? Wir haben alle Alkohol intus, also wir können nirgends mehr gehen. Autofahren mit Alkohol, no. Ja, heute gehen wir. Kannst denken. Sehr schön. Also so blöd ist der nicht. Fragst die Nächste, die dort im Nähe, ob sie dir Alkohol bringt. Ja, sicher, als ob die über den Hügel latscht. Ja. Wir sind Ah, ja jetzt extra können zu wir ihr Hutspot. gegangen. Ja, aber wir haben das Auto gehabt, sie hat keins. Ist mir scheißegal. Ich habe auch Benzin gezahlt. Ja. Dann kann sie Geld zahlen. Au, meine Brille, du Nutte, so. Wuffi! Wuffi! Setze dich um Dach um! Nein, nicht in Auschwitz. Me too. Das wäre gehört. Hey, was ist los? Hey. Bist du? Bist du? Boing, boing, Der hat noch boing. herzig ausgesehen. Mit seinem riesen Kopf. Da kann sie so oder so drin. Noch keine neue Immer Kommentare. noch nicht. Hey, schreibt doch etwas. Schreiben, was wir machen sollen. Ausser schreien. Wir haben noch Nachbarn, die ein Meeting haben. Ja, voll. Leider. Ja. Ich weiß jetzt wieder nicht, ob das jetzt auch noch. Ja, schreibt Ah doch. doch, anscheinend ist das auch noch frei. Hey, Sose, Ja. schreib etwas anderes als Hey ja. Soldier! Ich habe liegen, Leo. Fein. Ja, feini. Ich hab voll Bock, auf die Matratze zu springen. Herzlichen Glückwunsch zu den 68. Wow! Merci vielmals, merci vielmals. Dankeschön. Immer gern, immer gern. Du hast den Wasser. Hören wir immer gern. Das ist lieb, danke. Du hast den harten Grinsen. Ja, du hast den harten Grinsen. Aua. Ja. Das passiert, wenn Blue auf der Matratze drin springt. Kannst du nicht den Arsch zeigen? Doch. Ich kann nur von innen zeigen. Ja, eben. Du bist ja nicht nackt. Trotzdem. Man sieht But the more we learn about space-time and Ich sehe es jetzt schon, das Video wird the nicht more we gelöscht. realize that time is not just an arrow. Ziemlich It sicher. moves and stretches, it bends, and What the fuck? Was ist das? Das muss gesoffen werden. Okay. Plus, minus habe ich eigentlich schon bei jedem. Ah, Soße, halt die Fresse mit den Tomaten, Mann. Tut mir leid, aber langsam nervt's. Er mit seinen Tomaten. Handy. Ich mag Tomaten, Mark. Tomaten, Mark. Ja, also sorry, das nervt wirklich, der Scheiß, Mann. Und das jedes Mal, wenn er kommt. Immer Tomaten. Boah, geil, hab ich Popcorn. Tomate oder Miau oder. 69 Abos wären viel geiler. Das Ja, stimmt. voll. Irgendwann haben wir mal 72 gehabt, aber was da passiert ist, keine Ahnung. Ja. 1 Million, na klar, wäre es noch besser. Ja, voll. You baby. Also ich wiederhole, GEMA-freie Musik, GEMA-frei. Das heißt, ihr könnt den Scheiß nicht löschen. Okay, YouTube, okay? Aber wegen der anderen Musik vorher. Ja. Ich kann es ja rein tun. Also markieren. Oder nicht? Ja. Geh mal Musik, geh mal Musik. Ich freue mich auch schon drauf, wenn wir 100 Abos haben. Ja. Das ist Das Erste, was passieren wird, ich werde mit dem Sniper abgeschossen. Aha. Gell? So weit bin ich noch nicht mit Lesen gewesen, Entschuldigung. So, also, was sollen wir noch machen? Was sollen wir jetzt machen? Nicht, Jetzt. Nicht in Zukunft oder so. Saufen! Okay. Ist das gestanden? Ah, das findest du. Ah, okay, ja gut. Ah, wir haben einen Kommentar bekommen. Ich freue mich schon auf das 200 Abo Special. Saufen, saufen! Leider ist das Sorge schon zuerst mal dafür, dass wir 100 Abos bekommen. Hallo? Dann stylen! Teilen an Freunde, Teilen, Familie. überall auf alle sozialen Netzwerke weitergehen. Leute, wir wollen berühmt werden, Mann. Bam! So ist es Vor allem halt an auch. eure Großmütter, Saufen. Großeltern. Oh, Soße sagt saufen, saufen, Saufen. bam! Soße, Bruder, nur vor to. Saufen! Nur vor to. Warum hast du das bereit? Wenn du halt zu lahm bist, zum Eis auswählen. Ich hab gesagt, jeder müsste auch gesoffen werden. Aha. Habe ich gesagt? Hat noch Galanda. Nein, ist leer. Habe ich jetzt leer gemacht. Oh. Mach mal das Ding weg, Mann. Was soll das graue Ding denn? Gell? Ah, noch mit 200 Sub Special, oder? Nein, nach 100 kommt erst dann wieder eins, wenn wir bei 1000 sind. Nein, nach 100 kommt eins bei 150. Und nach 150 kommt eins bei 200. Nach 200 bei 250. Nach 250 bei Saufen morgens, mittags, abends. Nein, No, nein. no, no. Ich no. muss ihn morgen Abend wieder heimbringen, das geht Mit gar nicht. Auto und mit wir müssen Auto ja- nicht besoffen fahren, die sind Nein. nicht gut. Wir unterstützen nicht. No. Genau. Wir unterstützen keine Toten im Straßenverkehr. Wir unterstützen nur Tote bei Kriegen und so. Hitler, Voll okay. Hitler und Sterben als Krieger. Woo! Valhalla. Ja, Mann. Sterben als Krieger, gehen nach Valhalla. Go, go. Ja, Schluck. Entschuldigung. Ich meine, du schluckst, ich spuck. Nein, sie schluckt, du lutschst. Und ich blase. Was steht dort? Wenn er Auto betrunken fährt, dann komme ich und poliere den Fracken. Du, Genau, du, du! du! Hey, Soße! No. Das will ich sehen. Genau, du Winzling, du. Winzling, kleine Winzling. Kommst du? Er hat Nachricht. zurückgezogen. Oh! Aber ihr wisst Und jetzt schreibt er einfach Miau. Ist doch gleich. Und? Mir doch scheißegal, ob wir einer mehr oder weniger haben. Denn ist eine schönere Zahl. Ich mach 7. Ich auch. Was 87? 67. 61. Auf 80 sind wir noch lange nicht. Miau! Schreibt der Jesus. Ich kenne die zwar noch nicht, aber ich von ihnen jeder Stream, ich kann nicht mehr reden. Slim. Stream verfolge. Doch, einmal mit Tomaten. Dann ist wieder noch Tomaten. Tomaten sind geil, weißt du? Ketchup, No. Tomaten selber, No. Tomaten, Mozzarella, Salat und so. No. Das ist schon geil. Aber Ja. man muss nicht in den Kommentar schreiben, das kann man für sich behalten. Das schon, ja. Aber Tomaten pur sind hässlich. Keine Ahnung. Nicht. Ich bin allergisch auf rohe Tomaten, Alter. Ja, Die ich bringen weiß. mich um. Ich freu Soll mich ich so etwas geil finden? Ich freu Ich find's geil, wenn mir Leute in die Fresse schiessen. Am liebsten mit der Desert Eagle, Ich Mann. mache jetzt einen Das Tick macht auf. richtig Du schön kannst nicht mehr tot. lesen. Du hast keine Brille an. Mal können wir nicht mehr. Das ist meine Es ist korrigierte dunkel. Du hast keine. Nee. Und ich kann lesen. Ha! Brille. Ich kann nicht lesen. Ich mach jetzt einen Pingu. Der Schön. sieht scheiße aus. So ein Pingu hätte ich noch machen, weißt du? Hier ist ja keine Pingu, die ist ja eine Taube. Das ist gut. Und gibst du Kratz, Kratz, Schneid, Schneid. Das ist. Ah, come on. Ah, come on. Ah. Nee, nee. Nee, ne? Nein. Nein, Schulz. doch. Schulz. Oh. Nein. Doch. Voll, schaut mal irgendwie auf South Park oder so. Mann. Ich weiß nicht, ob das GEMA geschützt ist. Soße, Ja, es ist nicht lustig, was du da machst. Bibi, Libitz, bitte. Libitz. Da kommst du aber da hin. Komm. Statt dieses Billigheitset. Slendy. Nein. Schniffi. Das ist das, was du mir gekauft hast. Und du weg. Schnuffi! Cleo, komm her. Oh, das ist das Lied, das ich bei uns seit Videos da habe. Das ist definitiv GEMA geschützt. GEMA. GEMA. GEMA geschützt. Geschützt? Nein, nicht geschützt. Ah, gut. Das habe ich ein bisschen wieder getan, das Lied. Ich mag das Lied. Wenn ihr das Lied noch nie gehört habt, schaut euch das Food-Video an. Cleo, komm her. Okay, nein, hör auf. Lass das, sie soll aufhocken. Komm her, Herr Herr So scheiße. Man sieht sie zwar nicht, aber tut ja fein. Fein. Hauptsache du löschst immer mehr Sachen. Das ist voll scheiße. Hm? Er hat da vor einem Pingu ein Herz und einen Pingu gehabt. Ach so. Den hat er jetzt gelöscht. Ja, immer löschen diese. Muss ich noch Salz drauf? Ich nehme für dich. Ja. Sitz. Ja, Leo. Klatsch. Jetzt sieht man sogar Buffy. Wenn man nicht so Hunger hat, ist halt scheiße. Kannst springen. Oh fuck. Sitzen. Du hast gesagt, sie kann springen. Bringen. Ach so. Oh, Pingu, Herzli Pingu, bam. Aber du hast Voll vorher ja- geschneidet, Aber Mann, du hast vorher geschneidet. gesagt, das ist ja kein Pingu, das sind doch Tauben. Das ist Taube. Taube, Herzli, Taube, bam. Für den Garten schauen. Hey, du? Hund? Wuffi, muss ich sagen. Wuffi, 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 Wuffi. Ja, Sitz. immer lecken. Immer diese Hunde rumlecken. Oh, ich will auch Pfötli. Gibst du Pfötli? Feine Maike. 2000 Ruck, aber. Feine Maike. Nix aber! Feine Maike lieb. Geremo, Ja? nix aber. Die sind Tauben, nur Pingu. Och, aber nix, aber no, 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 no. Sitz. Viertel. Viertel. Beide. Ab. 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 Fein. Slendel. Jetzt kommt er da mit zwei Portionen Pommes für sich, Mann. Was? Soll ich auch noch essen, oder Ich will was? auch. Ah, gemeint, du hast. Aha, ah, da. Was sind gegen Aromat? Ja, kein Aromat. Hm? Hat aber so geschmeckt. Habe ich noch Aromat? Die habe ich selbst. Bist du meine Kollegen, kommst Ja, du aber her. das ist der immer der, das ist der, was nicht ist. Ich hab gemeint, das wäre Aromat. Dann gib her. Mit Himalaya-Salz. Du hast Aromat drauf tun. Aber ist Aromat drauf gewesen? Nein, Noch? ich habe nicht Salz drauf tun. Hab ich nicht geschmeckt. Ja, dieser Hund ist auch voll drauf. So, Sorry. hässlich. Ja, Salz das an. ist so. Besser. Okay. Oh, hab ich ja auch lieb. Ich scheiße gehabt. Ja, das ist mein Wuffi. Also unser Wuffi. Deine Waffe. Vertraglich und im Büchlein und so drin. Ja. Ich bin nur mitverantwortlich. Schwein! Okay, das sind jetzt Pingus, ja. Das sind Pingus. Das sind Pingus. Ja. Das sind Wuffis. Wuffis. Das ist ein echter Wuffi. Das ist ein echter Wuffi. Oh, Remo! Entschuldigung. Das sind Pommes. Oh, Mit Barbecue-Sauce. Hab ich ja auch lieb. Oh. Nee, du. Sie lutscht den Daumen. Ja, das macht sie. Nein, das ist Schlecken. Das ist Lutschen. Das ist Lutschen. Mach das nicht vor YouTube. Ja, ich will nicht nur durch das Abonnenten bekommen. Wegen dem. Ey, Mann, weißt du, wie viele 12-Jährige schauen YouTube? Sie hat sich an ihrem Finger gelutscht. Oh mein Gott. Ja, da haben meine Eltern gehabt. Genau, Schweinli. Haben meine Eltern gehabt. Ja. Ja, das sind so abgehauen. Alter, stell dir mal vor, weißt du, da wachst du morgen ganz gemütlich auf, oder? Hörst du es läuten. Regula geht runter, gell? Fang mal kurz aufgesäckelt. Zieh dich an! Leg dich an! Zackig! Wir müssen raus! Sauen sind abgehauen! Weißt du, und ich leg mir so da, was? Kommst raus, gell? 20 Schweizer raus. Sind 60 gewesen. Da hat 60, was auch immer. Sind zwei Stationen aufgegangen. Alle da draussen gewesen, gell? Und du musst am Morgen, wann ist das gewesen? 7, 8? Mach dir. Ja. Hast du müssen rennen? Stell dir das vor! Weißt du, wie hätten die mir können am Arsch lecken, Mann? Du bist zum Glück nicht mein Freund. Ja, voll. Haare. Oh gut, Au! ich bin eher. Ich bin eher dort gestanden und hab gedacht, hey, was soll ich jetzt machen? Warte, Schatz, was soll ich machen? Ich mach die Bewegung, die die anderen auch machen. Waka, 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 waka. Was tust du? Essen! Leckerli! Oh, Leckerli? Ruhig, Leckerli. Nein, jetzt genug Kaffee. Kannst du mir auch mehr geben? Ich gebe ihr Eis. Ich bin nur Smiley. Der kommt von Herzen. Cool. Ubi! Muss und bin immer Ziegenspender. Was machst du mit meiner Ziege? Hast du nur angeschaut? Oho, hast du wollen klauen, hm? Danke. No! Selber schon. Niemand nimmt mich ernst. Danny Phantom. Niemand Haben wir leider sieht nicht, ihn, Soße. Danny Phantom. Entschuldigung, noch nicht. Wir Hä? sind noch auf der Suche. Was? Wo ist die Taco-Mütze? In echt? Ach so. Weiß ich nicht. Was vor der Taco und der Burgermütze folgen wird, wird das T-Shirt sein. Voll. T-Shirt werden wir bald machen, auch wenn wir noch nicht so wirklich viel Subscriber haben, dass es sich lohnen wird. Wir machen T-Shirts. Oh jö, und ich ja auch lieb. Ziehen wir das wieder mal ab. Mit unserer Lieblingssprüche wie links! Andere links! Hamana, Shamana. But I remain. But I remain. Ich darf nicht mehr suchen. Okay. Muss ich noch raus. Ich merke es. Schnuffi? Man merkt es. Meinst du, das Spinnen? Ich bräuchte meine Ziggis. Wir ciao. Wuffi, wir ciao. Warte, Wuffi, wir ciao. Wuffi. Nicht, dass es nass wird. Sorry, dann kann man sie nicht mehr rauchen. No, keine Angst. Ja, sie hat nasse Nase, das langt schon. Das schon. Das langt schon, dass da nass wird. Bist du denn mit deinem Recker? Scheiß drauf. Immer noch rauchen. Ja. Liebe Zuschauer, ich weiß, ich bin fett. Waka, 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 waka. Fetti, bum, bum. Oh, fetti, bum, bum. Woo! Wie lange wird es? Aber das Gute ist, das habt ihr gerade nicht gesehen. Aber das Gute ist, wir können mal ein Video abmachen, so ein Video machen, wenn wir dann zusammen wohnen, wo wir dann so mit Fitness und so. Ich hoffe, das hat weh da, voll auf die Klöten gehauen, so BAM! Mitten auf die Klöten, Alter, mitten auf die Klöten, ey. Ich glaube, man sieht das. Das hat man voll gesehen. Oh, Swags! Bauch weg. Ja, Mann. Nein, Bauch noch da. Guckst du, Bauch hier. Man sieht fast nichts So, von uns. so. Bauch hier. Bäm! Bauch hier. Nicht Bauch weg. So. Bauch hier. Ich bin stolz drauf. Fett und stolz drauf. Bäm. Sandy. Immer hat den größeren Bauch. Und dort Kamera richtig heran. Nimm sie geh mit. Oder das? Immer das Gleiche, Mann. DJ Fetti! Oh, Fetti Bum Bum. Oh, Fetti Bum Bum. Was hat man voll gesehen, Cheap Cherry? Ja, ich weiß. Ein Bach weg. Haue auf die Kröte. Ich sehe mich doppelt. Nein, dreifach sogar. Guck schon, Bro. What the fuck? Ich sehe mich dreifach in meiner Brille. Du musst du schauen. Ich sehe mich dreifach. Siehst du? Einmal ich selber hier und zweimal in Brille. Cool. Die ganze Zeit am Message. Immer nimmt er weg. Pussy, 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 Pussy. Morgen ein Meeting. Hi, bin neu. Hallo, Best Puma. Oh, Best Puma, hi, Best Puma, hi. Das ist mein Kanal, hi, hi, hi. Unsere. Fuck you, Hat was meine, gekostet, mein Kanal. Bauch waren sicher ein paar Bier. Ja, ziemlich. Ja. Bier. Блять, сука, блять. О, давай, давай. Давай, давай. Добро. Immer dieser Grinch-Backo. Давай, давай. Давай, давай. Dina läuft Musik, ich weiß nicht, ob ihr das könnt. Da Bliet. Der Bliet. Suka, Oh, Bliet. Soße schreibt willkommen auf dem besten Kanal auf ganz YouTube. Oh, bist du lieb. Dankeschön, Soße, dankeschön. Aber trotzdem, hör auf mit deiner scheiß Tomate. Suka, Bliet. Ah, da liegt ja noch eine ganze Ziege von mir, Mann. Ja. Ja, das richtet Alkohol an. Man Aber ich vergisst werde seine irgendwie Zigaretten. nicht richtig besoffen. Das ist real. Ja, das ist definitiv real. Realer geht's gar nicht. Schwör, Alter. Seht ihr, wie schön bei mir die Stimmung ist? Einfach schwarz. Negro, Negro. No. Just joking. I love you. Black cunts. Keine Angst, wir sind keine Rassisten, das ist nur, weil wir neidisch sind, und weil ihr Neger so grosse Dicks habt. Ah? Macht euch das Spaß, die ganze Zeit in die Kamera zu rauchen? Bin 12 Bliet. 12 ist schon wieder etwa 12 ist, Bruder. Bin 12, Bliet. Warum Was schaust du? wäre gefragt wegen der Kamera rauchen? Ja, ob man das lustig findet. Und das ist nicht lustig, das ist ernst. Oh, ich bin Gangster, ich rauche, ich bin krasser Gangster. Wäh, Gangster, Rauchen ist ungesund, Leute. Voll, macht das Bin nicht. weg, ihr seid mir zu behindert. Oh, Okay. I love you, brother, peace. Ja, ciao, viel Spaß. Ja. Poco der Taco Gangster. Bliet. Also andere hat es nicht gestört, dass wir so behindert sind. Ja, du. Wir sind behindert, wer stört, darf wie der liebe Dude dort einfach gern gehen, sich einen anderen Kanal anschauen. Wir sind, wie wir sind, das werden wir nicht ändern. Entweder läuft der Kanal so oder er läuft nicht. Pech. Was? Nee, Spaß. Aha, okay. Habe nicht gesehen, hast du zu früh gelöscht. Ja, ziemlich. De Abo ist da. Oh no, oh shit, oh. Oh nein, das schmerzt uns so. Es ist doch scheißegal, ob ihr uns abonniert oder nicht. Das geht euch so am Arsch vorbei. Also ziemlich. Wir machen die YouTube-Videos, weil wir Spaß dran haben. Also der Rest ist uns eigentlich scheißegal. Warte, wie hat der Dude geheißen? Best Puma, oh, Best Puma. Oh, du hast so sehr meine Gefühle verletzt. Oh mein Gott, das kannst du nicht glauben, ey. Oh mein Gott. Oh, Digga, Digga, Digga. Am Arsch! Ah. Schön, schön. 50 Subs, wey. Wey. Parodoro Beats. Ja, Mann. Jetzt sind es nur noch 68, aber ja, ist egal. Woo! Es geht ab, es sind immer noch über 60. Woohoo! Solange unser Kanal nicht ab. Was wir denkt. Das ist so. Am Anfang haben wir Ja, überhaupt voll. nicht gedacht, dass wir so viele Zuschauer kriegen, Ja, werden Mann. kriegen. Und für das eben danke euch allen, Mann. Es freut uns wirklich. Ihr seid geile Siechen, Ehrenmänner, wer noch da ist, Mann. Ja. Das ist so. Ja, Mann. Wir sind wirklich froh, euch solche behinderte Videos rauszubringen, wie wenn ich ein viel rumschreie, wenn er raged. Manchmal raged und das Video gerade wieder löscht, aber ihr habt wenigstens zugeschaut. Voll. Eben, wegen Likes, wegen Subs, das geht uns am Arsch vorbei. Wir sind zwar froh, wenn es das gibt, weil wir solche geile Videos für euch können rausbringen können. Aber wir sind echt froh, dass ihr da dabei seid, uns eine Art unterstützt damit und ja. Wir machen das nur für euch. Nicht für uns. Ja. Aha, so. Wer denkt, dass Taco cool ist, schreibt. Muss nicht sein. Was noch niemand schreibt. Oh, Dragus schreibt er ihm einfach ein Fist, Mann. Bam. Ja, hau ihm eine Fresse, das wäre geil. Rudi! Rudi Fist. Bam. Was ist los? Nix. Willst du Bacardi Cola Ja, bitte. probieren? Ich kann den doch gar nicht leer Mal. trinken. Wirklich? Trinkst du Cola? Nein. Trinkst du Cold Fresh oder das andere komische Bier? Ah, sorry, Paco del Taco. Was, sorry? Sorry, aber sorry, Mann. Brofist, bam. Ja, das ist ein Haarband gewesen. Das ist dort. Und ich hab's geschossen. Die Kamera hat sogar getroffen. Ja. Ja, gross viel mehr haben wir eigentlich nicht mehr zu sagen, ja? Nein, Mann, welche Zeit ist? Etwa 10, Viertel. Ah, wir sind noch nicht so lange da, ja, Mann. 3 Stunden jetzt. Jawohl. Würde ich sagen, machen wir noch ein bisschen irgendeinen Scheissdreck. Was wollen wir noch machen? Was wollt ihr, was wir machen? Story. Was für Story? Ah, Stony. Ah, ja, Mann, Stony, bam. Ja, eben, XNXX Video könnt ihr nachher auf XNXX schauen, da bei diesen beiden so. Jeder im Stream wird von mir gegrüßt ab jetzt. Aha, okay. Von ihm grüßt, so. Ja, dann grüß uns mal. Grüß euch mal. Wir warten. Wie heissen Bleibt wir? unsere Begrüßung. Binde Anschi, du Geflaschte. Ja, Brudi, ich weiß da. Ah nö, ah nö. Ah, darum schreibt er das. Er hat vorher das Tony geschrieben. Und ich hab's voll nicht gecheckt, dass das der Anschi war. Scheiße, Mann. Anschi, Brudi! Schau dir das an, du bist jetzt einfach nicht da. Du könntest da mit uns verkleidet am Hänger sein. Aber nein! Oh, stay high, oh Bretan. Oh, er grüßt wirklich alle. Oh, er grüßt alle. Oh! Du sogar blenden können. Ja, er hat geschrieben, stay high. Oh, Bratan. Aber uns hat er nicht grüßt. Uns hat er einfach nicht grüßt, Mann. Puh. Noch gar nicht, Mann. Fick dich. Fuck you. Fuck you very, very much. Das ist doch mal ein kleines. Hä, was? Müssen wir da wechseln? Hauptsache du hast einen Reifen da. No, nicht meine Kappe, jetzt fühle ich mich nackt. Nicht rückwärts. Und was zum. Ich schaue die Channel. Also ich höre Texte. The fuck? Sehr. Das ist das Dschungelcamp. Ich bin ein Superstar und mich immer. Ich, Toni, habe eine Flasche. Er ist hutzelig. Remus? Willst du noch mehr Remus? Es hat kein Alkohol drin. Er hat gerade Remus fertig getrunken. Ja, zum ein bisschen runterspielen. Kommt auch nicht. Ziemlich fett. Du bist fett. Yeah. Warte mal, das ist schlecht. Wintermaßnahmen. What the fuck? Ja. Wenn das will. Nein, natürlich. Ich bin Police Cowboy. Das wäre fast schlecht rausgekommen. Nee, nee. Cowboy, Cowboy, living in a rodeo. Wo ist mein Hut? Der ist aber kalt. Fuck you. Excellendy. Fuck you. So. Cowboy, Cowboy, living in a rodeo. Was ist dort gestanden? Ich habe ihn nicht gesehen. Hoppala, hab ich nicht gesehen. Also, bist geflasht, schreibt er. Ja, Bro, ey, sowieso, Mann, sowieso. Warum? Warum tust du das? Und schreibt er noch, Grüße gehen raus an die Stonies. Bam, Digga, bam. Danke dir. Danke dir, Brudi. Oh, Anschi. The fuck, Alter. The fuck, Mann. Angerunze die Sau, Alter. Scheiße. Ah, Zigarettenflip. Oh, fast. The fuck. Eine Monat. Deine Freundin begrapscht meine Titten. Standard. Danke. Ah, warte, Sherry hat geschrieben. Er kenne ich nur am Bild, aber was sie geschrieben hat, keine Ahnung. Aha. Müssen wir wirklich wieder zurück da, so. Scheiße. Da steht aber nichts bei mir, Mann. Aber sie hat geschrieben. Ja, dann schau dort nach. Hm. Los, beweg dich. Kann ich mein Handy wiederholen? Ja. Ach Mensch. Jetzt habe ich kein Akku mehr. Und noch viel vor heute? Nein. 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 Dann Nein, nein. Bald fertig, bald fertig. Sag du, was wir sollen machen. Voll. Schlaf dich ein. Schlönt uns noch irgendein Saufspiel oder so vor. Los. Ja, irgendetwas. Fast an mich pennen, da geht verdammt Ich so schwöre, lange. Alter. Hui, Alkohol. Soße hat irgendetwas geschrieben. Ah, Digga, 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 Digga. Flash. Es steht immer noch nichts da, ich muss immer dort vorne schauen. Wieso Kann den läuft Namen das nicht schreiben. Tschüss. Ich grüße bis 23:04 Uhr. Oh, bam! Oh, bis 23:04 Uhr. Und Oh, dann musst du shit. go schlafen gehen, oder was? Das ist so behindert, wenn man sich selber im Fernsehen sieht. Ich schwöre, Alter. What the fuck? Es sieht so scheiße aus. Aber jetzt sieht man, wie es verzerrt ist. So geil. Es sieht scheiße aus. Ja, geil, Alter, geil. Chill mal. So, wir schauen uns jetzt noch ein paar Fails an. Jedes Mal, wenn wir müssen lachen müssen, wir einen Schluck saufen. Ich darf nicht lachen. Okay, es ist einer in den Schnee geflogen, das ist nicht so lustig, das ist mir schon oft Der ist passiert. auch umgekehrt. Alles hoch. Das Lachen, Mann. Ich saufe nicht mehr. Ich bin zu K.O. Das ist der Remo, wenn er will einbrechen. Ich saufe nicht mehr. Ich bin Oh, What the Grüße fuck? an alle. Bro. Fuck. What the fuck? Das ist Remux. Nein, so blöd bin ich nicht. Ich bin ein guter Einbrecher. Ich meine, ich brich nirgends ein. In die Fresse. Oh, 07, jo, Bretan. Oh, Oh, voll in die Fresse. RC Car in die Fresse. Was machst du Du da? hast gelacht. Ach so, du spielst mit dem Füßchen. Nein, ich heb mir Fuß, dass es nicht zu dir kommt. Das geht ganz einfach nicht. So. Er ist weggegangen So. mit dem Fuß. Zuerst bin ich so gewesen. What the fuck macht der? Ah, nein, Lehrer. Oder nicht? Nein, definitiv nicht. Remo bis in der Autoprüfung. Hast gelacht. Haha. Was bist du für Scheiße? Kannst gerade noch mal trinken. Zieh mich nicht immer so hin. Ich heb die Uhr. Oh! Ja, Au. Glück da. Du kannst da nicht, Junge. Remo, wenn er tanzt an seiner Hochzeit. Ja, das wäre ich gewesen. Du. Aber wieso ist dort das Netz gespannt? Frag nicht. Schwarze Piste. GTA? Einfach mitten auf dem Weg, Mann. GTA? Remo, wenn er versucht, Parkour zu machen. Hör auf alles versauen, Mann, so lache ich nie. Regula bei ihrer TÜV-Prüfung. Was? Was? Du bei deiner TÜV-Prüfung? Nicht. So ganz sicher nicht. Gut. Ich bin Kletterer. Denke, ich wäre ein Assassine. Ein Schritt zurück. Oh, bin ich Assassine? Wow! Miese Tatze. Ich bin Cleo. Ich kann springen. Oh no. Voll ins Wasser. Ja, hör mal auf mit dem Scheiß. Du versaust dir ja selber jeden Witz, Mann. Er soll nicht schwafeln. Habe ich irgendeine Einladung zu GTA bekommen? Fick Hä, aber der ist aus meiner Freundesliste. Ja. Ja. Aber auch jetzt bei ihm, weißt du? What the fuck, wieso? Weiß ich auch nicht mehr. Oh. Hast du auch die Erfahrung gemacht? Ja. Nicht lachen. Kommentar. Du hast Hab ich gelacht. Nein. Übrigens, doch. Wo habe ich gelacht? Ist auch bei dir passiert. Nein, ich habe nicht gelacht. Sauf! Was? 50 Sub Special, jo, lol, was? Oh, Ruben, Brudi! Oh, lang nicht mehr von dir gehört, Bro. Bratan. What the fuck? Jo. Obra. Ja, wer ist es wohl? Ja, Bro, ich kann nur ein Ruben Sanchez, Alter. Nur ein Dirty Sanchez in meiner Freundesliste. Ah, ich zieh mir das nochmal an. Komm. Oh, Zwiebel Sanchez! Du weißt es noch, Brudi, du weißt es noch! Ich hatte doch wie viel Bier gehabt. So mies, hat er so schön gestapelt gehabt. Ich schwöre. Ich und du. Hey, Bruder, schau mal, ich bin schnell, steht slow am Boden. Scheiß drauf. Oh fuck! Saufen! Saufen! Ja, Mann, Bruder, Saufen! groß. Saufen! Zweimal saufen! Zweimal saufen! Oh, voll in die Fresse! Das macht's nicht leichter, wenn du mir im Bauch rumdrückst. Ah, Sherry hat irgendetwas Langes geschrieben. Oh. Nein, das ist der Ruben gsi. Bruder, danke dir, Mann. Schönen Abend, Digga. Tschüss. Blöd gelaufen, hm? It's recording, right? Hm? Go ahead. Oh, ich, wenn ich Basketball spiele. Ich bin sonnenblind! Oh! Der hat Arsch. Bisschen. Schatz, sonnenblind. Ja, Sonnenblind, schön. Okay. Lachheit. Alter, los gesehen. Ja, Remo, wenn er losfährt vom Straßenverkehrsamt. Seiner Autoprüfung fährt er nochmal drin. Oh! Hell yeah, this oh fuck up. Oh fuck. Da ist jemand hässig. Also so verhalte ich mich nur bei GTA. Wegen. Oh, armes Kind. Hui, Boing. Was nennt man den Rückwärtsgang? Ein bisschen wie. Blöd. Au. Er ist aber drüber gekommen. Wo fährt? Hui, Rodeo! Also da hätte ich sogar können besser, also bitte. Digga. Oh, voll auf die Nüsse, Alter. Voll! Ja, Mann. Ah. Ich bin Hab Tarzan. ich gerettet, hab ich gerettet, okay. Ich schaff's doch nicht mehr. Oh, Miezekatze hängt am Fenster, hängt sie dran, kommt sie hoch? No, Nein. Ich bin Tarzan. da. Fort. Geh links. Okay. Wie Holy fuck! Der Arsch, Mann! Oh fuck. Au. Au. Voll auf hast, Mann. Warum abklatschen? Hast du es nicht geschafft, du Wichser? Voll. Doch, hat er geschafft. Ah, warum? Backflip. Komm, Backflip. Jetzt tu doch ab. Schafft er nicht. Er schafft's nicht. Er schafft's nicht durch. So klar schafft das doch nicht, oder? Ja, schon. Au. Das sagt man von Dummheit. Das passiert, wenn man Fußball spielt, ganz einfach. Man merke sich, Fußball sehr tödlich. Der Fahrer auch. Ja. Aber wir machen es trotzdem. Also wir zwei schon mal. Ja, braucht noch eine Weile. Was hast du dir da gedacht, du Missgeburt? Oh! Oh mein Gott, warum? Der hat auch angefangen mit YouTube wie mir. Oder? Ist das dein Ernst? Oh my God. Selbst mit einer Kügel knallen. Oh my God. Idiot. It was loaded and I shot at my computer screen. Was hat da gemacht? Das ist, wenn man kein Englisch kann, weiter gesagt. Er hat gesagt, er hat auf seinen Computerbildschirm geschossen. Es ist geladen und ich habe auf meinen Computerbildschirm geschossen. Ich habe nicht gewusst, dass es geladen It ist. never fired before that. Ich kann leider nirgends meine Aggressionen dort freilassen. Du hast einen Rücken vor dir. Oh, Rückenmassage. Alter! Ah, du dummes Kind, ey. Gut, weißt du, ein Screen kostet wenigstens nicht viel, oder? Arschlochkatz. No fucks given. Jemand hat kommentiert. So. Oh, Zaubermann, Brudi! Woo! Aber den zweiten Kommentar habe ich nicht gesehen, das muss ich nochmal schauen. Zaubermann HD, Jo Bretan und Sogi A immer. Okay. Oh, yep. Lupi, the blue is here. Oh. Ah. Hexenhelfer. Was wird das? Lampe. Schlapp. Trink. Au! What the fuck? Trink. 100 Huhn! Oder Huhn? Das ist eine Ente. Ein Huhn! Das ist ein Huhn. Nicht lustig. Das Ah, Teil nein. habe ich auch im Fall. Ja, warum hängt's da nirgends? Weil er Angst hat, die Türen gehen kaputt. Er hat irgendwo eine Tür schon kaputt gemacht. Ah, daheim bei deinen Eltern. Cool. Oh, wie dumm ist Das man? passiert, wenn du voll besoffen bist. Eigentlich eher das. Das sind Und so Idioten, was Sachen. Das sind so dumm. Hör auf mich an. What the fuck, Alter? What the fuck? Das sind TikToks. Das sind keine TikToks gewesen. TikToks sind nicht so flach. Ja, aber zuerst sind so nicht. Oh. Wie dumm ist man? La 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 la. Alter, wenn ihr das Video würdet sehen, meine Fresse, ey. Ihr könnt auch so machen, dass man es auch sieht. Nein, Aber das man wird- uns nicht sieht. Darf Nein, man das nicht. wird über. Dann wird das ganze Video gelöscht wegen dem. Dann wird es wahrscheinlich eher wegen dem Ding. Und wir können verklagt werden. Ja. Ich meine, wisst ihr, Gesetz ist mir schon scheißegal und so. Ihr wisst, Green Jay Smoker, ja, fuck das Gesetz, aber so Zeug, man, ich will nicht, dass der Stream gelöscht wird, nur wegen einem Video. Darum sehen wir es nicht. Fuck the law. Es wird wahrscheinlich schon gelöscht, nur wegen diesen paar Minuten, wo wir dort mit Lied laufen lassen haben. Und gesungen haben. Ja, das nicht. Also das Karaoke wird sicher nicht gelöscht. Aber wegen dem Oh, anderen Teil. das wird gelöscht. Weißt du warum? Die singen so schrecklich. Hast du es da rein? Die anderen Rumfurzen, Gottverdammt nochmal. Denk, das hört niemand. Das hast du nicht gehört. Aber wenn du nicht gehört hast, haben es die anderen auch nicht gehört. Also habe ich das umsonst gesagt und so. Aber ihr wisst es jetzt wenigstens. Boah. Ist auch gewesen. Ja, na, natürlich. Wenn ich furze, dann stirbst du. Hör jetzt auf, die Kinder zu. So. Nicht schlafen. So. Fuck. Nicht beißen. Zurückschieben. Okay, gute Nacht. Gute Gute Nacht, Nacht. Jerry. Schlafen gut. Schön bist du da gewesen. Peace. Respect the name, respect the women and what? Respect the women, everybody. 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 Ja, einfach abgekürzt. Never what? No, everybody. Everybody. Ah, everybody. Everybody, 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 break, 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 down, down, Women. Musst du Schluss machen? Is that me? Yeah! And there I am. Oh my God! You don't like it. I don't like it. Okay. Dumme Siech. Okay. Nochmal ein dummer Siech. Blöder Idiot, Mann. Mit Rolltreppen immer vorsichtig sein. Bin dann auch wieder weg. Bis bald. Viel Spaß euch noch. Danke, Zaubermark. Geiler Typ, Alter. Mach's gut. Schönen Abend. Schlaf gut. Egal. Woo! Nein, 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 nein. Das war nur ein Witz. Ich stamme von Juden ab. Also ich darf das. Ziemlich, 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 ziemlich. Wenn man einfach dumm Ah, ist. weißt du, Einfach wie nur weh das tut, dumm. Alter. Einfach nur dumm. Musik hat nicht dort runter. Was? Zuerst alle voll am Schreien und dann fliegt er fast auf die Fresse und dann. Ruhig. Oh fuck. Oh fuck, Alter. Der hat sich fast eingehängt, Mann. Au. Baby. Liegen. Quatsch. Ja, das wird passieren, wenn du vor mir fährst. Alter! Warum? Schau mich das jetzt an! Scheißegal, ob ich mir jetzt gerade das Bein müsste amputieren. Sie hat Eis gemacht! Sie hat Eis gemacht! Ich habe nicht gewusst, dass das möglich ist. So, ja, ihr kennt doch alle die Punching Balls von der Kilby, wo man kann ein paar Stutz reinrühren, reinpunchen und dann zeigt es an, wie viel du das gemacht hast. Da hat sie gerade eine Futze gehabt, die hat Eis gemacht. Eis! Alter, von fucking 1000, Mann, hat sie Eis gemacht. Lass es! Stirb! Nicht werfen auf Fernbedienung. Fernbedienung kann nichts dafür. Au. Ja. Ich glaub, der hat Schmerzen. Stupid fuck! Fuck! Das ist krass, ja. Parkour. Ah! Da hast du Schmerzen. Ja, ich schwöre, Alter. Das macht kein Jordan so lecker. Das hat für mich ausgesehen wie ein Blitzer. Ja, voll, Alter. Oh mein Gott, ist der dumm, ey. Ja. Nein. Wie wär's mit Velo wieder herziehen? Fuck. Kurva! Kurva! Fuck! Ich will das da. Ah, come on! Kannst du das Pfefferminz trinken? Oder das komische, grusige. Oder das Eierlikör. Das ist gut, Mann. Das ist wirklich geil. Oh, ich hab gemeint, das wäre Absicht gewesen. Ich auch. Panto. Definitiv Ja. Panto. Wer nicht weiß, was Panto ist, schau dir die vorherigen Streams an. Alle. Alle. Schaut alle an. Was hätte anders sollen passieren? Backflip in die Fresse. Dumme Sieg, ey. Der Anfang war noch chillig, gewesen, weißt du? Ja, sieht noch voll gut aus. Und dann hast du alles versaut. Ist das ein. Oh! Und ich? Verdient. Verdient. Das könnten wir ja mal machen. Mhm. Das ist blöd gelaufen. Ziemlich. Das war ein Grinsen gewesen, für das müssen wir nicht saufen. Oh shit. Sogar ich habe schon länger überlegt. Oh, that was smart. I got that on video. Oh shit, Alter, der hat sich fast in den Fuß geschossen, Mann. Ja, ziemlich. Dude. Fuck. Kannst du auch so bowlen? Ja, du weißt, wie ich bowle, mit recht viel Alk. Wir können ja nur mit so immer frische Luft holen. Ich sehe dich nicht, was? Wir können doch nur immer wieder frische Luft holen. Das Beste. Ich kann jetzt nicht. Frische Luft tut am besten. Ich schwöre. Erst dann kommt der Alkohol und fickt dich. Ja, voll, Mann. Ah. Idiot. What you doing, man? Halbe 12. Wie lange sind wir am Stream? Oh, das sieht man ja da. Sieht man das? 3 Stunden. Danke, lange jetzt Ja. dann, oder? Machen wir noch ein paar Minuten und Ja, dann in 6 Minuten sind 3 Stunden. Voll, voll. So machen wir noch ein paar Minuten, so 10, 15 Minuten, dann ist gut, Mann. Wär's das für heute gewesen. Bruder, Wir machen das noch länger mit Abwechslung trinken. Schatz? Kannst du mir helfen, das schnell abräumen? Mach das nachher, jetzt lass ich go pennen gehen und wir machen das nachher. Ich kann euch nicht mehr. Wir müssen noch weiter saufen, sie muss go Mein pennen. Rücken tut weh. Ist mir scheißegal. Und ich? Ach so, hallo. Ich kann nicht mehr auf. Sie hat weniger gehabt als mir. Ja, Ich habe etwas Krasses mitgebracht. Das ist wahr, sie hat etwas Heftiges gesoffen, Mann. Etwas, was wir beide zusammen gesoffen haben. Also, das muss man ihr lassen. Hast du gerade an meinen Eiern geschmeckt? No. Du hast es gesehen, gell? Ja. Nein. Schon wieder. Schau meine Augen an und sag das wieder. Also dir kann man gerade in die Augen schauen und sagen, Bro, du hast Heroin genommen, zu 1000%. Was soll ich dir sagen? Das ist nicht besoffen. Also da steht, you're pleased to hear there's no junk in punk, huh? No preservatives, also kein Präservativ, huh? Aha. No nasties, no chemicals, no surprises, just good, honest beer. Beer like it should be. Beer like it can be fresh beer that actually tastes of something. Das stimmt, das Bier ist geil, Alter. Ist es. Jetzt noch? Ja. Ist aus Finnland. Oder? Warte, warte, warte. Will ich noch? Ah nein, da steht French, Italy, Finnland, Norway, Sweden. Also ich denke, es ist aus dieser Gegend. Es ist skandinavisches Bier. Ist geil, Alter. Ist wirklich geil. Ausländer, Ausländer. Nein, ich finde es wirklich geil, Alter. Für Bier ist es Hammer. Bier habe ich gar nicht gern, aber das da ist geil. Da. Kann ich nur empfehlen, saufen das. Und ich habe das Panache getrunken. Das war's schon. Ja, eine Panache ist nicht viel. Und hier bloß anderthalb von denen gesehen, wo alles drin gesehen ist. Ohne gemischt. Ohne unalkoholisch. Alles alkoholisch. Respect the women never what. Respect the never. Ich sage, gehen wir zum Abschluss noch so eins rauchen. Ich würde auch meinen, oder? Und ich kann es nicht. Also, Fuße! Ich hasse Füße. An den Kommentar verpasst, tut mir leid, Soldier. Da meine ich meine Füße da hinten. Ja, sehr, sehr, sehr. Ich hasse Füße. Ich weiß. Ei, ei, ei. Ja, wir haben nicht den Führer gestellt. Ja, voll ekelhaft, Füße. Du hast nur meine Alter, Alter, hat einmal, gell, als ich mit einer im Bett gsi bin, die hat wollen, dass ich ihre Füße ablecke und hat mir einfach die Füße ins Gesicht gehabt, Mann. Alter, ey, ich schwöre, Nein, musst du wäre das keine Frau gewesen, ich hätte sie so geflattert, Mann. Gott. Ah, ekelhaft, Ja, Alter. habe ich verdient. Ekelhaft. Definitiv. Was? Ja, ist so, Mann. Du sagst es, Alter. Ich schwöre. Diesen Leuten sollte man einfach voll in die Fresse knurren, Mann. Schnurren, nicht schlagen. So. So, nochmal für euch am Schwabbeln, euer Green Jay. Das passt so gar nicht zu denen da. Los. So, schaut das an, oh, so ganz herzig, man, so da, die Nimm beiden. weg! Bro, Bro, Nimm Bro. weg! Okay, haben wir schon. DJ 420. Oh, nichts mehr drin. So, wir sind auf zwei Zuschauer. Ich glaube, das sind Sherry und Soldier. Gute Nacht! Ja, dann könnt ihr ja auch noch sagen, gute Nacht! Okay. Immer bis vielleicht in 2 Wochen. Oder wie auch immer. Oder morgen. Ich sehe gerade morgen morgen. Nein, morgen früh. Aha, ja, voll. Dann eventuell habe ich dich schon Ich weiß heute. nicht, wie spät ich heimkomme, wie spät du Easy. gehst. Easy. Tschüss. Tschüss, schlaf gut. An den Balkon gehen. Paco del Taco. Immer für euch am Start. Auf die übelst illegale Art. Die illegale. Ja. Brauche ich Mods? Nein, ich brauche keinen Moderator. Alles gut, Dankeschön. Ah, so, und bald ist das Video fertig. Ich bedanke mich jetzt schon mal ganz herzlich, dass ihr da gewesen sind und so nachher dann nochmal und so bla bla bla. Aber ich weiß gar nicht, was sagen. Also, laber du! Hä? Das ist nicht viel gewesen. Wie Wie korrekt bin ich? Wie korrekt bin ich? Schreibt er. So, naja, Hab ich so noch korrekt gerettet. und so. Hab ich gerettet. Hat er gerettet. Ja, nicht nur da drauf. So. Machen wir das so. Ah, morgen schön ausschlafen. 1 bis 6. Digga. Weißt du was? Leck Eier. Cool, ey, voll cool, Zigaretten und so, voll cool, ey. Tut das nicht. No. Tut das nicht. Was wir hier tun, nur schon das ist legal und das ist nicht gut, ne? Lass das sein. Lass das sein. Versuche auch nicht wie mir zu sein. Nein. Mag sein, dass wir cool rüberkommen, aber das ist nicht cool. Bald ist es fertig, bald sind wir durch mit. Hä? Wir sind wieder auf 3 Zuschauer. Wer immer uns gerade joint ist, geile Siech. Schön bist du da, Alter. Geniess es, Mann. Schau dir das Video von vorne an, Alter. Im Moment ist es nicht so lustig, Mann. Jetzt sind wir so gegen das Ende, bald sind wir fertig. Zieh das doch von ganz vorne rein, Brudi. Es ist schön, dass du da bist, Mann. Geiles Siech, Alter. Schön hast du eingeschaltet. Danke dir. Ja, da hört mir über ganz Stallikon. Ist mir doch egal, Mann. Scheiß auf Stalikon. Oh, du Pajas. Seba Cruz. Und wir sind schon 5 Likes, Alter. Damn. Voll cool, Mann. Leute, geile Typen sind da alle, Mann. Ehrenmänner, Alter, Ehrenmänner, Mann. Rauchen ist uncool. Da hast du recht, Alter. Da hast du absolut vollkommen recht, Alter. Rauchen ist sowas von uncool. Alter, wirklich, ey. Also mit 11. Nein, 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 Digga, nicht nur mit 11, Alter. Das ist überhaupt uncool. Raucht nicht, ey. Ihr seid nicht cool wegen dem Rauchen oder so. Alter. So. So. Also, Digga Soldier, du hast eindeutig recht, ey. In meiner Schule wurde mit 11 geraucht. Alter, es ist nicht cool, ey. Das ist wirklich nicht cool. Dampfen auch nicht und man macht es trotzdem. Ja, Digga, Zaubermark, geil bist du zurück übrigens so. Geiler Typ, ey. Schön bist du hier. Ja, Digga, Alter, hast du absolut recht, so dampfen auch nicht und man macht es trotzdem. Ja, das ist so, aber komm, wir müssen hier so eins auf coole Vorbilder und so machen, ey. Das ist nicht cool. Dampft lieber oder so. Ist gesünder. Ja, und der andere Dude ist dort drin, Mann, so voll dämlich dort am Sitzen, Alter. Denkt er, er ist krass und so. Ah, schön, schön. Ja, bald fertig, bald fertig. Ich rauche noch kurz da fertig, so. Ich tue das mal da hin. Ah. So. So, wieder drinnen. Da haben wir noch so kurz gesehen, das haben wir die ganze Zeit angeschaut. Schön, wundervoll. So. Und damit. Merci nochmal vielmals für die 50 Subs. Wir sind sehr glücklich darüber. Danke, dass ihr uns immer zuschaut. Alter, ihr seid geile Siechen, Ehrenmänner, Ehrenmänner. Geil sind ihr immer da, Mann. Geil schaut ihr unsere Videos. Einfach Hammer mit euch. Und danke euch für die 50 Subs und noch mehr. Warte. Ah, was? Hab nie mit 14 am Wochenende geht es immer Shisha Bar. Man macht es nicht, um cool zu sein, sondern weil es schmeckt. Verstehe ich absolut. Shisha ist etwas sehr, sehr Geiles. Immer weiter so, Digga. Smoke deine Shisha, Alter. So, und damit bedanke ich mich ganz, ganz herzlich fürs Zuschauen. Wir werden weiter für euch eure Videos machen, unsere Videos, Alter. Wir werden reinhauen, Mann. Nur für euch, nur für uns. Es macht Spaß, Mann. Geil sind wir immer da, Alter. Geile Sache, Mann. Ehrenmänner, Ehrenmänner, Alter. Bleibt so, wie ihr sind. Bleibt uns treu, Mann. Dann bleiben wir euch treu, Alter. Also, damit würde ich sagen, schlafen gut, Alter. Schön sind ihr da gewesen. Peace, Mann. Ciao Peace, zusammen. Alter. Rocket, Alter, Rocket! Woo! Rock'n'Roll! So, gut. Und jetzt, wie müssen wir das machen? Nehmen wir noch so. Stop streaming. Okay. Okay. So. We want to stop streaming. Peace, brothers. Peace, brothers.